Drie 6, 7, küss die Händ. Es werd Zeit, mit Musik verwennt. Mir spülen für eich die 16er Ball. Ihr hört heit Lieder aus früherer Zeit und manche Hodern sind schon von heit. Des Wienerlied geht sicher net verlor. Der Patrick spielt die Harmonika, der Klausi zupft auf der Gitarr. Als Backe spülen mir noch den Wiener Schatz. Die Quetsche klingt heit super fein, die Kontra pumpet hintendrein. Und 's Gsange klingt jetzt aa schon recht human. Drum, Leidl, grüß eich, servus, küss die Händ. Es werd Zeit, mit Musik verwennt. Mir spülen für eich die 16er Ball. Ihr hört heit Lieder aus früherer Zeit und manche Hodern sind schon von heit. Des Wienerlied geht sicher net verlor. Grüß eich Gott, habe die Ehre zur Bawlatschen 179. So schaut's aus, grüß eich Gott. Schön, dass ihr dabei seid. Wir begrüßen euch aus dem wunderbar kühlen, angenehmen Studio Donaufeld im Köller hier unten. Sehr gemütlich. Vielleicht 23 Grad, was werden wir haben? 24 vielleicht, wenn's hochkommt. Wenn's hochkommt, also ja, angenehmst, angenehmst. Da muss ich ein bisschen zurückdrehen, hab ich grad gesehen. So. Die Lautstärke geht doch etwas kräftig. Ja, werden wir stark, werden wir stark. Ja, wir sind jetzt schon ein bisschen sommerlich. Also ich hab da schon mein Hawaii-Hemd aus ersten Stunden. Also das ist 25 Jahre alt. Das ist so Wahnsinn. Und das hab ich getragen wie ein Wahnsinniger und es ist immer noch farbecht. Und es ist noch nicht einmal irgendwie verzogen. Verzogen noch sonst was. Nein, es ist ja, ist ja ein bisschen groß ist man mittlerweile, aber es ist mein wunderbar angenehmes Hawaii-Hemd, passend zu den Außentemperaturen. Wir haben heute schon mächtig mächtig aufgespielt und gearbeitet. Was haben wir gemacht? Wir haben heute schon ein wunderbares, eine Weinverkostung oder ein Weinkennenlernen, ein Kennenlernen von Winzern, Wirten und Sommeliers begleitet. Nachmittag, ja. Also eine Weinverkostung für Gastronomen. Trinkfest, kann man sagen, heißt diese Veranstaltung, ja. Ja. Dort haben wir gespielt beim Fuchs Steinklammer. In Mauer. Liebe alte Freunde von uns. Ja. Und natürlich haben wir auch schon die Zusage für entsprechende Weinausstatter. Aber wir haben gesagt, ja, und das ist super, wir freuen uns voll, aber wir brauchen noch ein bisschen, wir brauchen noch ein bisschen, ne? Wir haben immer noch, Mama M habe ich nämlich schon gesehen, ist da. Wir haben immer noch den Wein von der Mama M vom Trabauer. Da habe ich ja würdig mitgenommen in die Klause, ne? Da habe ich mitgenommen Wein von der Mama. Und was haben wir gemacht? Einen Most haben wir getrunken. Most haben wir getrunken. Gespritzten, ja, nicht? Gespritzten. Also das ist, ne, dann haben wir ja noch Wein. Also wir haben noch Wein. Und dann haben wir jetzt, bevor wir nämlich zum Wein schauen, warte, gib um die Kiste. Ich geb um die Kiste. Wir müssen, ja, das lege ich da her, weil wir müssen reinschauen. Wir müssen reinschauen, was ist. 16er Buam, Prost steht. Warum? Es ist von unserem großartigen Alexander Hauser beim Taschler. Jetzt hab ich kein Messer. Jetzt müssen die wieder, bis ich das sag, wo eins ist. Ich weiß ja nicht auswendig. Das muss ich sehen. Das muss ich sehen. Ja, dort liegt eins. Danke. Na, schau, schau dir mich an, weißt? Nicht daheim, aber, ne, ein Blick. Ja, ein Feidel findt er blind. Feidel findt er immer. Ein Feidel findt er blind. Und der Alexander Hauser hat wieder ein Kistel, das heißt eigentlich nicht er, also er hat's zusammengestellt. Und seine charmante Gattin hat, als sie ihn dann vom Heurigen abgeholt hat, hat sie schwer, schwer angezahlt. Hat sie uns das Kistel mitgebracht. Schau dir was an. Schau dir was an. Ach so, Patrick? Na, warte mal, wie machen wir das? Wir haben ja eine Kamera. Warte mal, jetzt ist einmal Kamerakind Klaus. Das, ja, da muss ich jetzt aber Kamerakind Patrick. Ja. Kamerakind Patrick. Siehst du das? Ja. Schau her. Da ist sich nix. Ich mein, das trinken wir heute nicht, weil ja, schau da, er hat gesagt, deswegen hab ich's jetzt aufgemacht. Da, hier drinnen, in dem Geschirrtücherl, das natürlich auch schon mal leiwand ist, haben wir da wunderbar ein Schnapsel, kann man's lesen? Williamsbirne, Edelbrand. Jawohl. Weil den brauchen wir heute. Den brauchen wir heute. Und den Rest, den Rest schauen wir uns dann an, wenn's soweit ist. Soweit geh ich wieder zurück. Jawohl. Jawohl. Pass auf. Halt die gleich, weil die wirst du gleich brauchen. Ja, ich werde sie gleich brauchen. Ich nehme das wieder an. Nimm mal das so, nimm mal das so. Auf jeden Fall jetzt schon mal Dankeschön, Alexander Hauser. Super, Alex. Danke. Das Gschirrdeckel, das passt schon. Das brauchen wir jetzt da immer bei der Pawlatschen. Jetzt haben wir ein Gschirrdeckel. Kann man als Schweißtuch verwenden. Ja, oder zum Aufwischen, du schützt eh so gern was aus. Geh, einmal. Ja, ja, einmal. Du, schau, das Ferdl brauch ich auch nicht mehr. Kannst auch wieder zurücklegen. Dankeschön. Jawohl. Dankeschön. Bitte schön. Du, pass auf. Und ich tät sagen, ich bleib gleich stehen, oder? Du bleibst gleich stehen. Ich hau wieder um auf Kamerakind Patrick. Ab zum Weinkühlschrank. Jawohl. Das Unbottling wartet. Und dann werde ich in den Chat schauen und die Begrüßung machen der einzelnen Pawlatschis, die was schaut sich das an. Jetzt macht er, ui, stockt, es stockt, es stockt. Langsam. Beweg dich langsam. Da haben wir die und die letzte Lot, gell? Das ist alles, ich sag's nur, ich sag's nur, gell? Ich sag's nur. Ja. Nachdem wir heute ja schon in Wien Wein getrunken haben, bei einem Wiener Winzer, gehen wir ins Weinviertel. Bitteschön, weil das ist, glaub ich, auch einer der Festivalweine. Ja, genau. Einer der Festival. Jawohl. Jawohl. Da sind wir wieder. So, passt. Super. Festivalweine für den 19. August im Sirndorf an der March. Wie heißt's? Landpartie am Kellerberg. Kellerberg, genau. Findet's auch bei uns auf der Homepage, findet's den Termin. Und da ist eben der Kridl einer der. Was mach ich jetzt mit dem Gschirrhangel? Lass liegen da. Naja, das liegt mir im Weg. Mit dem Schnaps auch da. Also, Weingut Kridl, Welschriesling exklusiv 2022. Und offen ist er. Jawohl. Weil das war heut natürlich auch bei der Weinkost natürlich spülen und nicht wirklich viel trinken, weil man mit dem Auto tut. Na, quasi nix, kann man sagen. Quasi nix, quasi nix, ja, quasi nix. Ja, aber ein Trauerspiel. Aber jetzt! Du. Sehr zum Wohle. Zum Wohle. Auf euch. Auf euch. Schön, dass ihr dabei seid. Sehr zum Wohl. Ja, der Duft, der Duft. Hast du schon angeschüttet, oder was? Ich wollt halt gleich trinken vor lauter Gier. Ach so, ne, kannst eh, musst du nicht riechen, nicht? Kannst eh runnerladen werden. Ja. Weltklasse. Weltklasse. So, jetzt aber mal zu unseren Pawlatschis, die da sind. Isabella M. Nach einem intensiven Schrammelklang-Wochenende freuen wir uns auf die Pawlatschen. Jawohl, Weltklasse. Isabella M. und Franz M. unterwegs in Litschau beim Schrammelklang-Festival, wo wir uns dann ab Freitag dazu gesellen werden. Freitag, ja, ja. Und Freitag, Samstag, Sonntag dort aufspielen werden. Und ja, eigentlich eh, Isabella respektive Franz, wie schaut's aus? Traditionell Freitag, 13 Uhr, Kaufmann, Mittagessen. Bitte um Zu- oder Absage. Ja. Aber, weil man, wir werden dort sein, wir werden was reinhauen. Das ist Tradition schon. Der Maber ist da, grüß dich Gott. Weltklasse, Weltklasse, der Martin Maber und Landl Stromer haben uns ja letzte Woche besucht. Beim Taschler, beim Taschler. Und bei mir daheim in der Buckligen Welt waren's auch. Wo wir essen miteinander, ein paar Bierle trinken, zwei, drei und mehr. Unimaster, habe die Ehre. Unimaster, servus, schön, dass du dabei bist. Servus. Alexander Hauser, na klar. Iglici DC Bubbles, Matthias Gerold, Matthias Mariacher, der Raffi, Entschuldigung, Markus Volker, Original Vollgasmusikanten, man kann auch sagen, der Andi, auch der war leiwanderweise beim Taschler dabei. Ja, genau. Hat uns sehr gefreut, dass wir uns kennengelernt haben persönlich. Und ich glaub, dir hat's auch gefallen. Der Fritzl Startguss, unser Grand Seigneur der Pawlatschisten. Fritzl Startguss. Das Urgestein, kann man fast sagen. Ja. Ein Pawlatschen-Urgestein. Rudi Korbes ebenso, grüß dich Gott, servus. Servus. Rudi. Der war auch beim Taschler. Beim Taschler, hat auch aufgespielt beim Taschler. Ja, selbstverständlich. Landl Stromer Markus, einmalig. Ein guter Freund, Liederwunsch, Raffi. Die Einsamkeit, willst hören, was spielen wir heute? Machen wir. Michael Unger ist da, Mama M, hab ich eh schon gesagt, Mama M. Deine Weine haben wir noch nicht getrunken, sondern es nur schon herumzahlt. Weltklasse, Weltklasse. Gertrude Woditschka ist am Start. Andreas Christiner, jawohl. Einmalig. Christoph Radau, Alfred Schwarzer ist wieder dabei, freut mich. Christoph Radau, liebe Buben, liebe Pawlatschisten, Abend. Die Maggie, Grüße in die Pawlatschisterie, bin noch in München. Ab 20. Juli wieder in Wien. Und ab circa 30. Juli wieder in Luzern. Na, siehst, da werden wir uns wieder verpassen, weil da bin ich bei mir in der Klause. Also, außer ich komm einer spielen, aber dann bin ich gleich wieder draußen dann. Der Christian Sommerauer ist da, jawohl. Grüß euch, meine Lieben. Der Ulrich, Alexander Küpferling. Der Erfried, Erfried ist da. Grüße Gemeinde, Erfried, einmalig. Der Markus Pristonik, fast zu spät dran, aber hast du nix verpasst, hast du nix verpasst. Steht auf der Kiste Dankbarkeit aus Podersdorf. Ja, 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 das ist von der Dankbarkeit. Aber es ist nur die Kiste. Das ist nur die Kiste. Das heißt, ich weiß nicht, vielleicht ist sogar Dankbarkeit drin. Dabei einer, ja, keine Ahnung. Aber gut erkannt, Michael Unger, ein Auge, ein Auge. Technisch perfekte Musiker, Virtuosen mit der Kamera beeindruckend. Gell, Erfried? Da sagst du nix mehr. Ja, gell? Das ist, ich mein, wir könnten allein, wir könnten zu zweit. Wir packen ihn vollkommen. Na, locker. Und in ARD und in ZDF und in Bayerischen und alle. Wir könnten den europäischen Staatsfunk machen. Ja. Überhaupt kein Thema. Überhaupt keine Schwierigkeit. Keine Schwierigkeit. Jawohl. Einen Meierschnaps haben wir auch, sagt die Isabella. Jawohl. Mit Schnaps wird's heut eine interessante Pawlatsch. Na ja, wir trinken nur einen Schluck. Ich bin da eher außen vor, nicht sowieso. Ja, na ja, was der, ich nicht. Der Munro ist wieder da. Munro. Ich nehme an, warte mal, was hast du das letzte Mal geschrieben? Nein, ich nehme an, wieder aus Thailand, oder, Munro? Wieder von daheim in Thailand? Glaube auch wieder, ja. Schau, der Andi von den Vollgasmusikanten, ich glaub, beim Griedler hab ich vor Jahren einmal zu zweit gespielt. Leiwand, das war ein Hit. In Sirndorf an der March. Jawohl, schau dir was an. Da geht's. Der weiß so gut. Schau, Isabella, wir reservieren gerne. Wie viele kommen? Na, nur Patrick und ich. Und ihr zwei. Ja. Weil ja, mein Muckelein ist Gott sei Dank endlich schon auf Reha. Die führen am Donnerstag auf die Reha. Und das heißt leider natürlich nicht dabei beim Litschauer Schrammelfestival, aber ja, aber Hauptsache die Reha ist, das ist im Gange. Also wenn ihr so lieb seid, Isabella, Franz, 13 Uhr, macht ihr das mit Tisch? 13 Uhr. Super. Bitte reservieren auf 16er Buam. Damit. Da werden wir vorher einchecken. Na, wegen dem Brandon, weißt du, wegen dem Brandon. Wollen wir vorher einen Check-in machen. Genau, genau. Weil nachher könnt, das machen wir irgendwie. Das hab ich einmal gemacht und dann hab ich ein bisschen einen Stress gehabt. Ja, das stimmt. Dann sind wir doch länger sitzen geblieben. Ja, eben. Dann hab ich mir gedacht, wir haben eh Zeit. Und dann sagt, wieso, wir spielen ja schon um 5, sagt der Klaus dann zu mir, sag ich, ah ja, wo ist das? Ist schon 4. Ui, wir sitzen noch beim Wirten. Ui. Man vertut sich leicht, man vertut sich leicht. Schau, Harry Schneller-Fonte, jawohl. Wo ist er, wo ist er? Da. Eine Riesenfreud, so eine Freud hab ich. So eine Freude hab ich. Harry Schneller-Fonte am Start. Straßenhans ist auch da, jawohl. Schau, Alfred Schwarzer, wieder mal liebe Grüße und dann ist er wieder. Der böse Andi sitzt im Garten bei uns, hakeln will er nix, das kennen wir eh. Weil ich hab schon vor einer halben Stunde einen Oberon bestellt und noch nicht bekommen. Ja, das, ja, aber weißt eh, der Andi, so ein lieber Kerl, aber halt, naja, weißt eh. Das ist ein alter Haberer von mir. Ja, nein, nein, so, ja, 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 sag's ihm einen schönen Gruß von uns. Daniela Schlögl, unsere Principessa, leicht verspätet. Jetzt bin ich da. Jetzt kann's losgehen, passt. Ja, schau, Harry Schneller-Fonte. Ich bin durch die schönsten Weingegenden Deutschlands gefahren, trunken hab ich nur Bier. Nicht bravo. Bravo, bravo. Aber wieder gut angekommen daheim. So wie's ausschaut. Ich könnte die Eurovisionsmusik am Start laufen lassen. Ja. Matthias. Dann ist alles gesperrt. Nein, der Punkt ist, für das zahlen sie nichts. Da müssen sie zahlen. Ich hab den Nussschnaps von der Daniela weggesaust, ja. Das tut mir leid, da bekenne ich mich schuldig, weil das ist nun einmal, ja, das ist halt, da muss sie halt mehr machen, ne? Da muss sie halt ausbauen. Sie braucht mehr Räumlichkeiten. Sie braucht keine Flaschen, sie braucht Tanks. Ich hab ja noch ein bissl a Reserve. Ja, ja, na, die. Jetzt kommt noch nächste Woche der Klaus eh zu mir. Ja, na. Die Reserve wird mit dem Teufel sein. Hat er live gehört, bravo, Alfred Schwarzer. Der Andi, na, da wird er wieder herumgenörgelt haben. Lass ihn reden, lass ihn reden. Nächsten Montag wird super, nächsten Tag Bruce Springsteen, jawohl, Raffi. Jawohl. Apropos Bruce Springsteen, wir spielen was ganz was anderes, nicht, hätte ich gesagt. Ja. Als Bruce Springsteen meine ich jetzt, aber ja. Da kennen wir wirklich nichts. Was machen wir? Was machen wir? Ich bin schon ausgespielt heute. Das ist so. Ich bin ausgespielt und ich meine, ich hab ja noch harte Arbeit. Ich bin ja frisch geduscht. Ja. Patrick ist gekommen und ich bin gerade durch die Dusche gehupft. Wir haben heute schon mörderische Gartenarbeit noch gemacht. Der war ja, hat wirklich gehakelt. Ich bin ja nur ein bissl spazieren gegangen und spazieren gesessen. Und ein Eis, Eis auch noch. Und ein Bier, ne? Bier und ein Beef Tartar und am Friedhof war ich in Ottakring heute. Frau Mama besucht, ja. Ja. Das war auch anstrengend, oder? Hat die Frau Mama nicht am Friedhof besucht, nicht? Sondern daheim, nein, daheim besucht. Na ja, aber das müssen wir ja. Die wollte auch nicht mitgehen. Ja. Weil es so heiß war. So heiß war. Ich hab in der Zwischenzeit ein Loch gegraben und hab einen Oleander eingesetzt. Einen großen Oleander. Ein Loch 80 80 mal 60. Mit technischer Hilfe natürlich. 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 Mit Erdbohrer. Ich hab natürlich ausgeschaut wie eine Drecksau, aber alles erledigt, alles gemacht, aber jetzt bin ich auch ein bissel miad. Das ist ganz normal. Das ist normal. Was spielen wir? Patrick, was spielen wir? Fangen wir mal schwer an heute. A ganz alte Hütten, verdeckt von der Sunn, gepflasterte Gassen, dort bin ich geboren. Im Hinterhof, da steht verlassen a Baum, net a Fleckerl a Grünes, nur Steine und Lahm. Dort hab ich als kleins Kind gelebt, dort war ich daheim. A finsterer Hausflur und düster die Gäng, das Metter, das breckelt schon von die Wänd. Am Gang die Persennen, s Klosett gleich daneben, a kleins Zimmer, a Strohsack, dort san mir Kinder gelebt. Und dass mir damals glücklich waren, kann kein Mensch heut verstehn. Zu der alten Hütten zieht's mich manchmal hin. Da weiß ich dann, dass ich a Fremder dort bin. Ich denk zurück Jahrzehnte und da wird mir klar, dass trotz Armut meine Kinderzeit so wunderschön war, dass trotz Armut meine Kinderzeit so wunderschön war. Bravo, Walter Holzer. Jawohl. Super Nummer. Die seinem Sohnemann auch besonders am Herzen liegt und gefällt. Von seinem Vater. Absolut. Dem Tommy, ja. Tommy, es gefällt das auch gut, ja. Nummer, ja. Absolut. Schau, die Maggie Pemberton. So schön lyrisch fangen's an. Jawohl. Genau, die Glitscherdissi Babys. Die Buben haben da eine eigene Startmusik. Viel besser, genau. Viel besser Eurovisions-Dingsbums da, ne? Ja. Unimaster, sehr schönes Lied. Dankeschön, Matthias Gerold. Eh klar. Ja, ganz klar. Weltklasse. Meine Lieben, Flüssigkeit, die müssen wir nachstellen, die müssen wir schauen, dass wir, das brauchen wir. Brauchen wir. Prost. Ich hab schon Nachmittag ein bissel eine genommen. Ich weiß. Ja. Bei jeder Gelegenheit saufst, ich weiß. Sogar in Soda Zitrone. Ich bin neugierig, wie lange wir wieder auskommen mit den großartigen Schrammeltalern, weil wir kriegen als Musiker, kriegst quasi keine Bons für Getränke, sondern du kriegst da ein Kontingent am Tag, ich weiß nicht, Kontingent an Schrammeltalern, das entspricht, also 1 Taler entspricht 1 Euro. Ich hab keine Ahnung mehr, wie viel das sind, aber auf jeden Fall. 10 am Tag oder so. Ja, 30, glaub ich, ja, haben wir. Oder 40 in der Zwischenzeit oder so. Und das Leibende war, vorletztes Mal war das, glaub ich, gell? Der hat original 20 Minuten. Ja. Und wir haben beide unsere Taler ausgegeben. Ja, aber eins muss ich dazu sagen, zur Ehrenrettung von uns, nicht nur fürs Trinken. Wir haben ja Essen auch bestellt gehabt. Ne, bestellt gehabt, haben wir keine mehr gehabt. Ich glaub schon. Nein, wir haben bei der Weinhütte haben wir gleich ein paar, also, ich mein, wir haben gleich ein paar Bouteillen geholt, nicht? Bouteillen geholt, ja, aber damit waren sie weg, haben wir gedacht, aber ich glaub, ich hab sogar schon draufgezahlt noch. Ja, sicher haben wir drauf, es geht sich nicht aus, drei Bouteillen. Oder vier. Wir haben da gleich für eine Partie geholt. Das muss man sagen, aber trotzdem, wir haben irgendwie lachen müssen, wir haben gesagt, ja, lang haben die Schrammen, die sollten reichen, theoretisch, also theoretisch, das meinen sie nicht ernst, aber theoretisch sollte es reichen, nicht? So quasi fürs Festival. Das hat keine 20 Minuten. Wir haben einen Tisch bezogen, wir sind zu Weinhütten gegangen, haben ein paar Bouteillen geholt. Vom letzten Jahr sind mir drei überblieben, die werde ich heuer mitnehmen. Die haben wir schon hergekriegt. Drei Stück hab ich vergessen. Die haben sie in der anderen Hosen verschlupft gehabt. Das ist ein Wahnsinn. Ein Wahnsinn. Andere Hosen angezogen und dann sind sie dort geblieben. Ein Wahnsinn. Kniebissler ist da, jawohl, so schön. Da kann der Stress noch so groß sein. Mit dieser Musik kannst du sofort entspannen. Das ist leiwand, danke schön. Markus Pestoni gesagt, ha, das geht. Leiwande Nummer. Klingt besser wie vorige Wochen. Mit Most. Alfred Schwarzer. Ja, ja. Ich hab ja heimlich geübt auch ein bissel, ne? Ach so? Ja, ja. Ja, ich hör's nicht. Das ist leiwand schon wieder. Komm her, was reißen wir aus? Bleiben wir bei was schön. Ja, schön, ja. Bleiben wir bei sowas, was haben wir so was Schönes? Was haben wir denn schon lange nicht gespielt wieder vielleicht? Wäre eine Idee? Oh, das haben wir aber eh ausgespielt. Haben wir das gespielt? Na ja, das wünscht sich der Rudi oft, glaub ich. Ah, ja, na, dann lassen wir das auch aus. Aber man kann's ja schon noch spielen, aber haben wir nicht noch irgendwas aus der Das Freundschaftsmedley könnte man machen. Das könnte man machen mal. Mit was für einem mehr? Eh mit Walter Heuser. Ja. Mit C, ne? Ach so. Es ist schön, mit einem Freund alt zu werden, der mir in die Augen schaut und ehrlich sagt: Ich hab dich gern. Du bist gestanden neben mir wie ein Baum. Und jeder war für den anderen sein Daheim. 20 Schilling waren 10 mal zwei. Ich red schon, wie's wieder so sein. So wie es halt sein soll, bei zwei echte Haberer. Und der Himmel war redlich voll Stern. Es ist schön, mit einem Freund alt zu werden. Ja, es ist schön, mit einem Freund alt zu werden. Schau dir deine Freunde gut an. Wer's ehrlich mit dir meinen kann, sonst siehst du vielleicht eines Tages gar ein, du bist auf der Welt ganz allein. Solang du was bist und was hast, solang is man gern bei dir Gast. Doch bist du im Leben einmal ganz passé, ja, dann sagen die falschen Freunde Ade. Ohne die, da geht's halt nicht, weil ich dann die Lieb nicht hätt. Wo ich bin, da bist du auch. Brauch ich dich, dann bist du da. Ohne die, da geht's halt nicht, weil ich dann die Lieb nicht hätt. Gehn durchs Leben Hand in Hand, uns bringt nichts mehr auseinander. Auch schon lange nicht gespielt jetzt, aber sofort wieder erkannt. Das stimmt. Isabella M. 30 Taler, ein Spritzer und eine Flasche. Ja, eh. Naja, eh. Ja, sag ich, ja. Bin heute auch in schmalziger Stimmung, Markus Pistonik. Aber da müssen wir jetzt, nachdem der Alfred Schwarzer am Live-Schauplatz Dornröschenkeller ist, wo wir ja in Bälde sind, im 11. August, ja, und ist bereits, ja, ist bereits ausverkauft, wobei, Wobei, ausverkauft is es im Innenraum. Mir sitzen im Garten bei Schönwetter, ja, da passen schon noch welche eine. Ja. Nur, falls es dann regnet, haben die halt keinen Sattel. Ein Pech und können heimfahren sozusagen, ja. Oder halt, ja. Wird aber auch kundgetan, wenn man anruft bei der Seid. Ja, ja. Es gibt eine eigene Warteliste auch dann und so weiter. Also es gibt schon noch Platz, aber solange wir im Freien sind, im Garten, wenn schönes Wetter ist, kein Problem. Aber, also da geht schon noch was, aber für drinnen sozusagen, also die sicheren Plätze, die sind dann eigentlich schon ausverkauft. Ja. Leiwand, was mich gefreut. Ja, schön. Ja. Jawohl, er zittert, er zittert, das gefällt mir. Austrian P. Prost, jawohl. Austrian P. Austrian P. Ist das wieder ein neuer Name? Ist das die Gabe jetzt da? Austrian, weil Austrian Rainer war immer, ne? Aber Austrian P. Austrian P ist neu. Ich weiß es noch nicht. Also bist neu, bist du die Gabi oder bist neu? Ja, deklarieren Sie sich Ihnen, Herrn Austrian P. Deklarieren Sie sich Ihnen, sonst werden Sie gesperrt. Ja. Ja, blockiert, gleich am Anfang. Blockiert. Den kenn ich nicht, weiß ich nicht, blockieren. Den kenn ich nicht, den kenn ich nicht. Ja, also, wenn du nicht die Gabi bist, servus Austria P, freu mich, dass du dabei bist. Grüß dich. Wenn du die Gabi bist, servus Gabi, freu mich, dass du dabei bist. Also so gesehen, eigentlich dann wiederum wurscht, aber war leiwand. Aber wahrscheinlich ist wer neier. Das tät mich freuen. So, und jetzt, also wie gesagt, nachdem der Herr Schwarzer, der Alfred, da beim Dornröschenkeller sitzt, müssen wir natürlich das Dornröschenkeller-Lied von uns geben. Na, selbstverständlich. Wie heißt das Lied eigentlich? Im Dornröschenkeller. Heißt das so? Mhm. Ich mein, haben wir geschrieben, gell? Eine Koproduktion. Ja. Ganz eine der seltenen Koproduktionen von beiden. Ja, also ich hab's eh geschrieben, er hat zugeschaut, hat daneben eine geraucht. Den Text hat er geschrieben, die Melodie ist schon von mir. Ja, ja, ja. Da lege ich meine Hand ins Feuer. Ja, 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 ja. Leg, verbrenn dich nicht. Verbrenn dich nicht. Im Dornröschenkeller, so heißt die Nummer. Bitteschön. Am untern Teil der Kellergassen, Leidl, es is net zum Fassen. Schmeckt der Wein net sauer, weil dort gibt's an guten Hauer. S Essen hat vier Hand verdient, man daran keinen Makel findt. Drum bleibt halt keiner zu Haus und fahrt nach Stammersdorf hinaus. Ja, der Dornröschenschlaf is jetzt vorbei. Offen is die Kellertür. Zum Essen gibt es allerlei. Zum Trinken alles, nur kein Bier. Der gute Wein die Leut beschwingt. Dazu eine klasse Musik klingt. In ganz Stammersdorf spendet man Applaus, weil der Dornröschenkeller, der steht wieder raus. In ganz Stammersdorf spendet man Applaus, weil der Dornröschenkeller, der steht wieder raus. Die Buschenschank war viel zu lang zu, fast ungut war die heilige Ruh. Drum freut man sich aufs Weindl und auf ein bratnes Schweindl. Manchmal, wenn man im Garten sitzt und dann wieder beim Ofen schwitzt. Ja, das ganze Jahr is schön, wer's net kennt, kann's net verstehn. Der Dornröschenschlaf is jetzt vorbei. Offen is die Kellertür. Zum Essen gibt es allerlei. Zum Trinken alles, nur kein Bier. Der gute Wein die Leut beschwingt. Dazu eine klasse Musik klingt. In ganz Stammersdorf spendet man Applaus, weil der Dornröschenkeller, der steht wieder raus. In ganz Stammersdorf spendet man Applaus, weil der Dornröschenkeller, der steht wieder raus. Jawohl! Jawohl. Absolut leiwand. Ja, also, absolut leiwand, mein Dornröschenkeller. Das Lied, weiß ich, ob's absolut leiwand ist, aber ich hoffe, es gefällt euch. Es ist auf jeden Fall die Hymne vom Dornröschenkeller, haben wir einer geschrieben. Schau, 10 Busserl von Serafin. Jawohl. Jawohl. Da gibst du bitte 10 pro Person zurück, sind 20. Genau so ist es. Sind 20 an die Serafin. Die Serafine. Die Welt. Die Serafine nämlich. Sie sagt, die Serafine besteht immer darauf bei mir, dass man Serafine sagt. Ich bin ja nicht der Serafin, ne? Stimmt, stimmt. Was mürbisch. Serafine. Das stimmt. Die Serafine. Oder wie sagst du, der Walter Finnerl? Das sagt aber nur der Walter. Sagt nur der Walter. Aber Serafine, Weltklasse, muss ich sagen, unter anderem zum Beispiel die weltbesten Fleischlawwerln. Ja. Weltbesten. Der Erdäpfelsalat, absolut oberste Stelle, da ist in Köln. Krautsalat auch, muss ich ehrlich sagen. Kann ich nicht mitreden, Krautsalat, aber sagen auch viele, ja, sehr viel. Und für mich das Highlight im Dornröschenkeller ist, wobei das immer Highlight zwischen Fleischlawwerl und Lauchrollbraten, das ist so ein Ding, der Lauchrollbraten. Also es sind überhaupt die Braten sind auch sehr gut, die Schweinsbraten, aber der Lauchrollbraten ist natürlich noch einmal eine eigene Liga. Ja, eine eigene Liga eben. Ja. Das kannst du schwer vergleichen mit anderen Dingen. Es ist so wie beim Taschler, wo du sagst, der Schweinsbraten, das ist einfach, also der Kiemebraten, ein Wahnsinn. Wobei auch der, wenn es er macht, natürlich auch bei der Serafin ein Traum. Aber, wie gesagt, Fleischlawwerl und Lauchrollbraten, unsere persönlichen kulinarischen Empfehlungen im Hause Dornröschenkeller. Und vielleicht sehen wir uns ja dort. So, Austrian B. Ah, genau, kann mich schon wieder erinnern. Selten Zeit gehabt für das. Aber höre euch schon länger, liebe Grüße, Paul. Ja, oh ja, wir haben eh schon mal geredet, glaub ich. Da hab ich immer Gabi zu dir gesagt und er hat gesagt, nein, ich bin der Paul. Jawohl, Weltklasse! Super, du musst sofort das Glas erheben. Absolut. Weil, höre euch schon länger. Selten Zeit gehabt für den Stream, aber schau, heute ist er dabei. Freunde, weil er heut wieder dabei ist und auf dass er nicht so lange wieder braucht, dass er wieder dabei ist, haut's eine bitte für den Paul aus Graz, Austrian P, haut's eine Orgel und rote Achteln, jawohl, damit er uns gehörig erhalten bleibt. Pauli, zum Wohl. Jawohl, jawohl. Haut's eine, haut's eine, jawohl, das tät mer dann. Ja, was ist mit Brokkoli? Genau, Brokkoli. Muss sich der Patrick schon angeschaut haben. Nein, haben wir nicht, den haben wir nicht angeschaut. Hast du versprochen? Hab ich, hab ich, hast du versprochen? Hab ich nicht gemacht. Hast du die Kartapfeln da irgendwo? Kann aber leicht sein. Schau ich gleich nach. Schau ich gleich nach. Dann, ich brauch nur ein paar Übergänge, dann weiß ich schon. Was steht da? Heute sollte eine CD von euch kommen. Hat nicht geklappt. Ich hab dann alle MP3 von Das Wienerlied lebt für insgesamt 8,99 gekauft. Okay, von mir, bei mir ist aber, hast du keine Einbestellung eingegangen. Was heißt, hätt die CD kommen sollen, hat aber nicht geklappt? Wo hast du das denn bestellt? Also das heißt, zahlt auch wo, oder? Ich mein, leiwand, was du so runtergeladen hast, ist auch super. Aber nur, dass das alles hinhaut, um das geht's mir jetzt da. Schau, die Achtel von eine. Die Achtel von eine für den Paul aus Graz. Also ich glitsche diese, Paul, ich muss, ja. Hauptsache, es passt alles. Wenn was nicht passt, bitte gleich melden immer, gell? Ja. Schau, der Munro. Munro aus Thailand. Dabei wieder. Na, ich schau mal nach, ob ich für die Noten find. Aber er wär aufgestanden, Jesus. Jesus, nein, nein, das geht rein. Grabt an alle Hand ein und ist schon wieder erledigt. Nicht wahr? Das kann's ja auch nicht sein, Klaus Ernst. 60, 60 Durchmesser. Ja, ein Loch. 80 die Tiefe. Ein Loch halt. Und das Ganze mit einem Erdbohrer. Und vorher 3 Stunden gespült. Das Ganze mit einem Erdbohrer. Also der hat nicht geschaufelt, das Ganze händisch. Ist gelockert mit dem Erdbohrer und dann ein bisschen ausputzt, das Loch. Nicht? Ja. Da wollen wir nicht drüber reden weiter. Ja, ja. Nicht so wie früher, wenn man ein Loch gegraben hat. Ich hätt schon geglaubt, du sagst nicht so, wie du das magst. Ja, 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 ja. Erst was weiß ich, wo ich die Noten hab, weiß ich das. Wenn ich so ein Loch graben tue, lass ich den Nachbarn kommen. Eben, du tätst so ein Loch gar nicht graben, ne? Weil du eine faule Sau bist. Ja, natürlich. So. Pass auf, da ist's nicht. Wahrscheinlich. Wahrscheinlich nicht, da, aber da wahrscheinlich auch nicht. Da auch nicht sicher. Na ja, sicher ist's nicht. Was kann das da? Ich muss schauen, Freunde, das dauert. Ja, da bin ich gespannt. Aber nicht, du bist, ich bin gespannt, bin gespannt. Du hättest es eh lernen müssen, weil du hast eigentlich versprochen, ne? Nicht wahr? Fragst du jetzt nicht, ich bin gespannt, ob er's hat. Ich brauch's nicht haben, ich kann's ja auswendig. Glaub ich. Aber irgendwo hab ich's. Klar, glaubt er. Irgendwo hab ich's, Patrick. Irgendwo hab ich's. Ich kann's ja auch eigentlich. Na, Schmarrn kannst. Eigentlich, es sind ein paar so Details, aber die machen's ja aus. Ungefähr die Hälfte der Akkorde, gell? Sonst swingt die Nummer nicht. Nein, es sind genau zwei, nicht? Aber ich weiß nicht, wann die kommen. Nein, nein, es sind mehr als zwei. Nein, wann die kommen. Zwei fallen ja nicht auf. Nein, wann, oh, die sind so ganz wichtig. Erst einmal, wo könnt ich das haben, meinst? Ja, wo die Eigenkompositionen sind der letzten Monate. Was weiß ich? Meine Eigenkompositionen? Nee, da ist sie nicht. Ich sehe schwarz, ja, aber wo hab ich denn das? Muss ich wo haben. Das muss ich ja für den Verlag wo haben. Jetzt, ich trink ein Bier und druck statt auf die Achteln auf Herzerln. Bravo, Andi! Bravo, jawohl, bravo. Super, das passt aa, genauso. Ja, das gibt's ja net. Das muss ich doch wo haben. Da werd ich's net haben wahrscheinlich. Ja, dann müssen wir's so. Wir können jetzt kurz durchgehen. Ja, da viel Spaß. Ich mein, vielleicht net so Spaß, aber das gibt's ja net. Das ist Ich hab aber jetzt trotzdem, aber. Ja, aber das. Ja, aber da, was, wart einmal, meine Banner, wart einmal. Meidlinger Ale ist, werden die Banner sein, da wird der Brokkoli sein. Na, wart einmal. Das sind ja meine Banner. Das. Na, ich seh schon, das wird heute nix. Ich weiß nicht, wo das, wahrscheinlich hab ich das rausgelegt, weil ich schon kann. Weißt? Wobei unlogisch, weil da sind auch wieder drin, das, ja, da hab ich grad gesehen, so Köller Partie, das ist ja alles, was wir eigentlich kennen. Na, dann müssen wir es, das ist leider heute, das ist eine Niederlage. Das ist eine schwere Niederlage und ich bin aber schuld eigentlich dran. Ausnahmsweise bin ich schuld einmal. Ja, ich bin's net. Ich nehm's auf mich. Ich nehm's auf mich. Gramgebeugt sitzt der Patrick da, nimmt einen Schluck vom Wein einmal. Ja. Gebeugt. Wart einmal. Ja, ich hab's. Er hat's, er hat's, her damit, her damit. Schau, Siri redet damit. Damit schon, ja. Siri. Ja, ja. Jawohl. Ja, mehr ist nicht. Mehr ist es nicht. Deppensicher. Ein Zettel, verstehst? Das ist die kleine, ich hab mir das ja vergessen. Das haben wir auch, das, wurscht. Na was, aber größer findest keine Noten, wie das da geschrieben ist. Die Akkorde drauf. Na ja, was soll ich das jetzt in Blindenschrift auch noch hinmachen, oder was? Das ist ja Wahnsinn, ist ja Wahnsinn. Ich möchte mich entschuldigen für den Patrick, es ist ein bisschen. Wir haben's gleich. Also. Geht schon. Du bist bereit, ja? Ja, du hast 8 Takte. Wie viele Takte Vorsprung haben wir gesagt? Erst eh. Einst hat mir meine Mutter gesagt, ganz woanders jetzt. Bub, wann die noch einmal. Noch einmal. Steig ein, steig ein, steig ein. Ich weiß schon, ne, ohne Jazzhaberl kannst es nicht spielen können. Das ist. Ich werd sofort optisch schaffen. Das ist, es geht nur ums Jazzhaberl. So. Nicht wahr? Jetzt wirst du sehen. Jetzt wirst du sehen. Na was, na was. Mit Jazzhaberl geht ja das gleich ganz anders. Bist bereit? Ich mach Vorspiel, bereit, ja? Also, hoppala. Einst hat mir meine Mutter gesagt: Bub, wann di der Hunger plagt, tu nicht naschen, iss was Gescheites, schau, Gemüse hat sein Reiz. Ich weiß nicht, wie das weitergeht, aber jetzt. Wie geht die zweite weiter? Hab schon. Vitamine sind gesund und du wirst nicht kugelrund. Ich war frühreif in meinem Leben und ein Bier ist Antwort gegeben. Ich brauch keine Brokkoli, I steh net sehr uff di, bleibst daheim mit die Exoten. I will en Kümmibroden. Schmackig, fettig und schön und hoffentlich net zu gesund. Dann hab i a ka Aversion gegen a zweite Portion. Reißensauer Professor, jawohl. Einmal geht's noch. I brauch keine Brokkoli, weil i steh net sehr uff di, bleibst daheim mit die Exoten. I will en Kümmibroden. Gschmackig, fettig, knusprig und hoffentlich net zu gesund. Dann hab i a ka Aversion gegen a zweite Portion. Gegen a zweite Portion. Gegen a dritte Portion. Gegen a vierte Portion. Oh, lass nur keine Brokkoli. Bitte, bitte keine Brokkoli. Bitte keine Brokkoli, Brokkoli, Brokkoli. Lieber en Schweinsbroden. Kümmibroden. Schopfbroden. Rollbroden. Fleischlabberl. Nur net gsund. Brokkoli. Jawohl. Das Blatt brauche ich nicht mehr. Ich kann's bereits wieder. Na, was dann? Na, war das so schwer? Dass du daheim nachschaust, net? Anstatt dass daheim. Anstatt dass, ne? Genau. Aber schau, ja, da nettes Gemüse, jawohl. Schwitzt ihr net? Ich glitsche diese. Oh ja, ich schwitze, muss das sofort wieder ablegen. Trotz 23 Grad maximal. Ja, aber es passt perfekt zum Leiberl. Passt super, ja. Das Ton in Ton, was? Das sind die Farben fürs Leiberl. Und ich mein, der Munro sagt vollkommen richtig, das ist ja ka Jazzhaube. Ihr seht aus wie ein japanischer Fugu-Koch. Jawohl, Weltklasse. Ah, zack. Erst Weltklasse Jazzhauberl. Und ich mein, zu dem Hemd. Zu dem Hemd, die schlagt sich ein bissel, aber es geht. Da schlagt sich gar nix, da schlagt sich gar nix. Aber euch gefällt's, euch gefällt's, das ist wichtig. Brokkoli! Jawohl. Heut war die Falstaff Weißweingala in der Wiener Hofburg, nur zur Info. Ja, erst was der Falstaff und 16er. Wir waren beim Kalk- und Kegel-Trinkfest, ne? Genau. Wir waren beim Heurigen. Wir waren bei der Elite. Warte, ich greife jetzt sofort zur Flasche. Elite ist gut. Wir wollten was essen, was Buffet weggekramt. Ja, wir haben gespielt, was sollst du machen? Du kannst entweder spielen oder essen, ne? Beides. Wein hätte man ja dort literweise noch trinken können, aber. Lass mich gleich um, erst. Du, da brauch ich noch einen Schluck Wasser, bitte. Da brauch ich einen Schluck Wasser. Bitte gerne. Schreite sofort zur Tat. Weil der Erdbohrer hat nämlich ein schönes Gewicht gehabt. So, danke schön. Ja, aber den Schnaps möcht ich schon probieren. Es ist ja so. Dann soll ich ein Glas holen? Herrlich mit Doppeledl. Was ist mit Doppeledl? Das Meidlinger Edl wahrscheinlich. Herrlich mit Doppeledl. Herrlich. Markus Prestonic. Sollen wir das Meidlinger Edl machen? Ich reiß einmal auf. Ich hol ein Glaserl, oder? Wo sind denn die? Ja, ja, eh bei den Weingläser. Ja, bitte. Glaub ich, glaub ich zumindest, musst schauen. Das sollte mit der Kamera gehen, oder? Ah, ja, stimmt. Ich bin schon zu weit. Na ja, nein, da geh her jetzt da. Erst. Das ist das, was? Bin zu weit, brauch ich nix. Was, da brauch ich auch nimmer mehr, brauchen wir gar nix dran, da brauchen wir gar nicht live gehen. Warum? Wir sind eh live. Jetzt haben wir schon zum Spielen angefangen, jetzt brauchen wir nicht nochmal angehen. So, bist bereit jetzt da? Ich bin bereit. Kamerakind, Patrick, du musst eh langsam gehen, gell, weil da ist der Empfang etwas. Ja, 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 wahrscheinlich sieht man, hättest ohne auch gehen können eigentlich, aber. Schauen wir mal. Ich schau, wie ich das aufkrieg, krieg ich eh nicht auf. Da. Ja, hängt schon, stockt schon. Stockt schon. Was ist, Schnurli? Also. Na, stockt. Na, jetzt geht's vielleicht. Na ja. Standbild. Bitte, bitte, da kann ich nichts dafür. Reines Standbild. Ein reines Standbild. Bitte, da kann ich nichts dafür. Warte einmal, wieder zurück. Da kann ich gar nichts dafür. Reines, das hat sich aufgehängt. Das hat sich aufgehängt. Da kann ich nichts dafür. Das hast du wieder gut gemacht. Nein, nicht auf mir, also. Nein, du nimmst es in die Hand. So Stamperl. Na ja, ja, das andere wieder umsehen, das tut schon. Tut da auch leicht an. Ja, kosten möchte ich ihn schon. Was haben wir da? Williamsbirne, Edelbrand? Meyer oder Moment, muss schön Patrick-Blick machen. Meyer Günther Waldviertler Granitdestillerie. Jawohl. 100-prozentiges Fruchtdestillat aus Waidhofen an der Thaya. Granitdestillerie.at, 41 Volumenprozent. Da können wir arbeiten. Zoacht er da ein, also ich mein, jetzt zaubert er da ein. Ja, wird. Kannst du einen Schluck kriegen? Jawohl. Ein Schluck aber nur. Ja, ja, mehr kriegst du nicht. Ich danke dir. Das ist ein kleines Flascherl. Gut ausgesucht, gut ausgesucht. Williamsbirne, eine der berühmtesten Birnen zum Brennen, gell? Ja. Eine der berühmtesten Birnen. Also die Brille aufsetzen, dass ich wieder da was sehe. Weil es so einen ganz charakteristischen Krambambuli. Welt, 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 Wortspiele. Wir noch nicht draußen beim schönen Liebertstal. Ja, das können wir spielen. Rote Korb ist gut. Aber herrlich mit Doppel-L, Markus Pestonic, ist das jetzt ein Liedwunsch? Das war interessant. Weidlinger L oder bezieht sich das auf irgendwas anderes da in der Pawlatsch-History? Ja, genau. Ja, und dann, oh Jesus, na, dann ist ja noch, der Raffi hat sich noch gewünscht, noch in die Einsamkeit. Genau, die Einsamkeit, ja. Die Einsamkeit. Puh, da muss man sich ganz schön, da muss man die Hosen richten, sieht man eh nicht, macht er vor der Kamera. Siehst, das ist halt live. Also ein Livestream von heute. Na sicher, ne? Nicht wie früher, nicht so, wo der wegschwenkt und Ding und hin und her, weißt du, im Film, Funk und Fernsehen, wo das alles noch so viele Rollen spielt, nicht? Da beim Livestream, da richtst du die Hosen, nicht? Grad, dass du nicht da, weiß ich nicht. Ja, ein bisschen Nasenbuggel oder Ohrenwaschel, Stirl und so. Jetzt kostet man die Schnaps, ach so, ja, ist ja schon da, den kostet man jetzt. Eingeschenkt hab ich. Danke, lieber Alex Hauser. Alexander Hauser, ich danke dir ganz herzlich. Danke schön. Und natürlich deiner charmanten Gattin ein dickes Bussel für den Transport der edlen Ware. Echt der Wahnsinn. Der Mann ist gut, ja. Ja, ja. Ich mein, der Schnaps, den er macht. Super. Weltklasse, ja. Ja. Weltklasse, ja. Absolut. Machen wir die Einsamkeit. Nein, ich glaub, oder? Fangen wir an mit einem, was hat er gesagt? Wer noch nicht draußen war im schönen Liebertstal. Wer noch nicht draußen war. Bora. Mit einem hochfeinen Break und einem feurigen Shake fahrt ins Liebertstal naus der Herr Wasel. Denn wo immer der Wein dort am süffigsten sein, ja, da trinkt er zum Kosten ein Glasel. Wacherl warm ist die Luft, voller Lindenblütenduft, und die Sonn, die scheint goldig aufs Tischerl, und der Vogel am Baum zwitschert lieb wie im Traum, und a Katzel schlaft süß in ihrem Nischerl. Da macht der Herr Wasel einen kräftigen Schluck. Er lehnt sich vergnügt in sein Bankeckerl zurück. Wer noch nicht draußen war im schönen Liebertstal, wo zwischen Berg und Stein die Häuser klein und schmal. Wer noch nicht getrunken hat, dort draußen ein Glaserl Wein, der kann ja meiner Seel kein echter Werner sein. Tut die Sonn untergehn, wird's da draußen erst schön, wann im Gartel die Lichter hell blinken, wo die Musik fein klingt und das Herzl sich springt. Ja, da vergisst mer beinahe das Trinken. Und die Madeln und Frauen, wie die Engeln zum Schauen, gengen oft bei die Pixies-Lieder. Und der heirige Wein, ja, der heizt dän rein, völlig zengfiert verlochen das Lieder. Und sitzen die Leit grad so gmietlich beisamm, so fangen's das Liedl zum Mitsunnen an. Wer noch net draußen war, im schönen Liebertstal, wo zwischen Bergeln stehn die Häuseln klar und schmal. Wer noch net trunken hat, dort draußen sei Glaserl Wein, der kann ja meiner Seel kein echter Wiener sein. Franz Paul Fiebrig. Großartige Nummer. Weltklasse Nummer. Lang schon nicht gespielt, auch lange nicht gehört. Unlängst nur von Tommy und, also von, ja, Lena, Lena, Willi und Stimmt, stimmt, stimmt. Ja, richtig, richtig. Das ist richtig, ja, hast recht. Wenn's Mödling edel wird, wird's mir taugen. Markus, bist du nicht am Machen? Ja, machen wir. Der Michael Unger sagt, auf der Bühne wird doch auch Hosen gericht und Nasen bohrt und Ohrwascheln bohrt, oder nicht? Ja, ja, natürlich, aber das hab ich schon oft gesehen, ja. Aber das sind ja moderne Stücke mit intellektuellem Tiefgang. Auch Berühmtheiten schon so. Ja, Eric Clapton, nicht so. Naja, Klassiker. Schau, Andi von den Vollgasmusikanten. Könnt's mir Silberne Kanterl oder das Frauenkäferl spielen? Ja, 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 ja. Ja, pass auf, dann fangen wir jetzt einmal an. Ich tät sagen, machen wir jetzt einmal die Einsamkeit für den Raffi. Jawohl. Machen wir die Einsamkeit für den Raffi, Eigenkomposition. Ja, spielen wir. Heißt Mein guter Freund, aber die Leute kennen's eigentlich unter Die Einsamkeit. Man kennt fast sagen, zu jeder Zeit spiel ich den Trottel für die Leit. Und manches Mal platzt mir der Kragen, da kennt den Wurstl jeder schlagen. Den Kasperl spielen, das stört mich nicht, dank meinem Freund, der zu mir steht. Ein guter Freund hat immer Zeit, mein bester Freund heißt Einsamkeit. Und bin einmal ganz allein, so sind wir dennoch immer zwei. Ich und mein Freund, die Einsamkeit, mit ihm bin ständig ich zu zweit. Und will er mal allein sein, dann lad ich mir paar Freundl ein. Wann ich wo hinkomm, sagt man gleich: Unterhalt mich, komm, ich lad dich ein. Und so mach mei Hetze ungeniert und krieg meinen Rausch so finanziert. So lachen wir beim Wein vereint und trotzdem hab ich nur einen Freund. Ein guter Freund hat immer Zeit, mein bester Freund heißt Einsamkeit. Und bin einmal ganz allein, so sind wir dennoch immer zwei. Ich und mein Freund, die Einsamkeit, mit ihm bin ständig ich zu zweit. Und will er mal allein sein, dann lad ich mir paar Freundl ein. Und hat das Leben das End mir bracht, kein Mensch mehr über mich dann lacht, ja, so mach die Augen langsam zu und geh alleinig dann zur Ruh. Nur einer gibt mir noch Geleit. Es ist mein guter alter Freund, die Einsamkeit. ständig ich zu zweit und will emol allein sein, dann schlaf ich einfach ganz tief ein. Eine wunderschöne Nummer. Danke vielmals. Gratuliere dir dazu. Dankeschön. Obwohl es so untypisch wienerisch ist eigentlich. Ja. Vom Textausgang her. Ja, ja, es geht nämlich nicht gut aus. Nicht wirklich gut, aber wirklich schlecht auch nicht aus, aber ja. Du musst den Finger heben. Vor lauter Reden. Du musst den Finger heben, davor die Eismann drüber. Jawohl. Original Vollgasmusikanten Andi, hab ich gesehen. Jawohl. 5,99 von den Vollgas Original. Danke. Character holding their head in their hands, saying, "Incredible." Incredible. Ja, ja. Genau so steht's da. Ich habe ja, für die, die sich wundern, was ich da mache, ich krieg da in dieser Drittsoftware, wo wir diesen Stream machen, krieg ich ja nicht diesen Sticker oder wie das da heißt, nicht? Sondern ich krieg eine Beschreibung davon. Dazu, ja. Genau. Was leiwand ist. Weltklasse. Weltklasse, danke schön. Ja, natürlich, selbstverständlich müssen wir ja anstoßen. Auf den Andi von den Vollgasmusikanten. Danke schön, sehr zum Wohl. Dankeschön. Machen wir silberne Kandel, ne? Roland Sperk hat sich dazu gesellt. Roland Sperk. Aus Litschau natürlich auch. Natürlich. Jawohl. Siehst du, meine Fans warten schon auf euch, Natascha und Roland. Einmalig. Da muss ich gleich noch eine Frage stellen. Wollt ihr auch vielleicht um 13 Uhr beim Kaufmann am Freitag dazu stoßen? Das war aber eine Idee. Ich mein, muss man jetzt natürlich sagen, wenn Franz und Isabella. War die nicht letztes Jahr eh dabei? Nein, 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 da waren wir allein. Also Franz, Isabella, wir zwei. Ich meine, da können wir nicht natürlich jetzt dazwischenfunken. Das geht nicht, das machen wir nicht. Das müssen Franz, Isabella, die werden wahrscheinlich eh schon miteinander tschechern, da unter Dienstag, an dem Wochenende. Ich glaub, die Jahre davor, ich glaub, ihr kennt euch eh. Ja, kennen tatsächlich schon. Aus der Pawlatschen zumindest. Ja, sicher, na sicher. Kennt sich aus Litschau, sicher. Ja, ich würd sagen, das macht ihr euch aus. Das macht ihr euch aus, hätt ich vorgeschlagen. Aber ich würd mich natürlich freuen, wenn wir alle beieinander stehen. Und natürlich, ja, das muss man schon sagen, natürlich im Idealfall ein Platzerl im Freien. Das ist natürlich ganz klar. Im Schatten. Im Schatten. Warum, Patrick, im Freien? Na, dass ma nicht rauchen kann. Ja, klar, genau, da geht's ums Harzen, nicht um die Luft, nicht, schon in der Luft draußen, in der Luft, also die Luft, dass wir rauchen können. Um das geht's. Dass der Rauch aufsteigt. Das geht. Schau, der Markus Pistotnik. Stehen Sie auf und würdigen Sie diese Darbietung Wiener Liedkunst, Markus. Markus, danke dir. Klasse, danke schön, danke schön. Munro sogar, fantastisches Lied. Danke herzlichst. Ja, ist mir gelungen, ja. Ding. Ich glitsche diese bei, so leiwand. Mit die Achteln. Danke schön. Und jetzt dann natürlich, also wie gesagt, ich tät vorschlagen, Franz M., Isabella M., reden Sie mit Roland Sperk zusammen, wenn's ist. Ansonsten hätt ich gesagt, 13 Uhr, Kaufmann in Litschau, sind wir gestellt. Wahrscheinlich. Entspannt. Na, warte mal, 13 Uhr wird aber eng. Wieso? Wir schauen, dass du um 10 bei mir bist. Ich bin immer um 10 weggefahren daheim. Na ja, gut, das heißt, dass ich das vorher schon alles gecheckt hab immer, ne? Na ja, da muss ja ich da um 9 weg. Ja, und? Where is the problem? Ja, wann soll ich zusammenpacken? Am Vortag? Ich hab jetzt schon fertig alles. Ich hab den Koffer fast vor Mainz so lassen, das, was ich mit heimnehmen wollte und so. Ich bin schon fertig mit allem. Alter, das heißt fertig, aber die scheiß Brokkoli hast du noch nicht angeschaut. Ich richte sogar am Freitag in der Früh bereits das Bett zur Übernachtung von Montag auf Dienstag her. Ja, das hilft mir ja dann nicht. Das Studio, mein Büro wird schon vorbereitet alles, dass wir am Montag gleich live gehen können, wenn wir heimkommen, ohne dass wir viel arbeiten müssen. Das hab ich schon mal gemacht vorher. Das ist nicht ein Wahnsinn. Das ist nicht ein Wahnsinn. Ja, da einen Finger heben. 5 Euro von Ulrich. Kleiner Obolus für die leiwande Darbietung mit Kurzweil. Ulrich, ich danke dir recht herzlich. Dankeschön. Servus, Ulrich. Boah, der war jetzt schön. Jawohl. Ulrich, unser Herbrenner. Schau, der Roland sagt, ja, wir haben schon gemeinsam gesungen und getrunken. Na, denke ich mir. Denke ich mir, ja. Und schau, der Michael, ich hab noch gar nicht Daumen hoch gedrückt. Der hat aber nachholen, nachholen. Ja, also auf jeden Fall, nein, das geht sich schon aus. Ansonsten sind wir halt eine Viertelstunde später, ist ja wurscht. Nicht? Aber 13 Uhr, Arbeitstitel, Kaufmann, Mittagessen, Franz, Isabella reservieren, ja, im Freien, mit Aschenbecher. Dann schauen wir weiter. Und ihr redts eich zamm, ob's dabei seid's. Ihr seid's ja immer später weggefahren erst. Ich war immer schon oben lang, ja, ja. Nein, wir waren gemeinsam kaufen, das stimmt schon. Ja, da hab ich vorher schon alles schon gemacht vorher. Da war schon eingecheckt, alles schon. Ja, ja, nein, ich hab schon aufgetragen gehabt, alles war schon alles. Ja, klar, dann haben wir ja alles mitgebracht immer, nicht? Die ganze Infrastruktur, nicht? Daher. Ja, ich bin immer relativ zeitig weggefahren, ja. Schau, Isabella fragt schon. Wir müssen auch noch aufwärmen. Organisation ist das halbe Leben. Daniel Schlegel, was sagst? Na, was so ist es? Was ist es so, ja. Nein, wir sind halt schon, wir waren immer um 1 waren wir beim Wirten, um 1 waren wir beim Wirten, nur sind wir von da weggefahren. Jetzt muss ich zuerst zu ihm rausfahren. Auffe. Sag ich mal, auffe. Nach Heiligenstall. Ja, dann fahren wir 2 Stunden um. Eben. Wurscht, wie wir fahren. Also, das heißt, wir müssen bei dir wann wegfahren? Um 11. Dass wir um 1 beim Wirten sind. Ja, um 1 beim Wirten. Dass wir bei uns müssen wir sagen, wenn du um 10 bei mir bist, passt's, ne? Das kannst du aufzeichnen. Das aufmalen in Aquarell, Aquacolor und schwarz-weiß. Weil der Check-in dauert manchmal auch eine halbe, dreiviertel Stunde. Ja, gell. Das letzte Jahr mit der Elisabeth auch. Na, wieso, dann machen wir das so wie das letzte Mal. Du führst mich zum Wirten und dann gehst du aber auf, machst Eincheck, dann kommst du zum Wirten. Ja, dann komm ich um 2 zum Wirten. Na ja, ja, was? Für einen Hunger. Dann haben sie jetzt einen Stress in der Kuchl, dass gleich für alle was kochen müssen. Ja, genau. Das ist, genau, improvisieren ist die andere Hälfte. Bravo, Maggie. Also das ist meine Hälfte. Na, Weltklasse, na, freut mich voll. Freut mich voll. So, jetzt müssen wir aber endlich für den Original-Vollgas-Musikanten Ante müssen wir jetzt bringen. Was machen wir, Patrick? Was machen wir? Silberne Kandl. Silberne Kandl machen wir. Ja. Silberne Kandl rein. Na klar. In einem ganz kleinen Gasserl am Lichtentaler Grund, da war's ein Wirtshaus zum silbernen Kandl. Die Wirtin und s Techterl war gschmackig und rund. Der Wirt war ein kreuzfideles Mandl. Die Stammgäst sind gsessen glückselig beim Tisch, weil nirgends das Weinderl so gut war und frisch. Und s Essen war billig und gut, wie's der Werner halt gern haben tut. Wer einmal nur dort war, der war auf jeden Fall gleich Stammgast im Kandl im Lichtental. Du liebes altes Haus, schaust mich so freundlich an und sagst: „Komm her zu mir, schaff dir ein Glaserl an. Bist einmal bei mir drin, kommst sicher alle Tag, weil ich ein Wirtshaus bin, so nach dem alten Schlag.“ Heut ist s Silberne Kandl ein großes Restaurant mit Spiegeln und aufputzte Tafeln. Und drinnen, da sitzen die noblichen Leut und essen mit silbernen Gabeln. Die Leut, die sind gspreizt. Und es wird einem nicht klar, dass das einmal so ein liebes Wirtshäusl war, wo's Glück aus die Fenster hat gelacht. In der Früh und Mittag und auf der Nacht. Ja, da denk ich zurück an die wunderschönen Jahr, wie das silberne Kandl noch kleiner war. Du liebes altes Haus, schaust mich so freundlich an und sagst: „Komm her zu mir, schaff dir ein Glaserl an. Bist einmal bei mir drin, kommst sicher alle Tag, weil ich ein Wirtshaus bin, so nach dem alten Schlag.“ Fußballfiebrig. Jawohl, jawohl. Ein Klassiker. Der war schon gut. Mägischer Mist, ich find keine Mochi mit einem Kanderl. Ja, was haben wir da? Der Markus: Dankt den Rauchern. Sie werden sich sozialverträglich früh verabschieden. Dann schauen wir mal, was vegane Ultra, was? Inklusive alles berücksichtigen. Ja, bringt nichts, ja, genau. Ja, du, ich weiß nicht. Ich glaub, dass da keinen Unterschied gibt zwischen Rauchern und Nichtrauchern. Markus ist ja auch ein Raucher. Ja, ja. Aber schon oft drüber geplaudert, über so Dinge, wir zwei. Wir drei. Wir vier. Ja. Aber ich glaub wirklich nicht, ich glaub nicht, dass es da einen Unterschied gibt. Tatsächlich in der Sterberate, dass du sagst, Raucher sterben grundsätzlich. Ich glaub, dass es wirklich nicht stimmt. Also das ist einfach. Aber es ist das, also ein intensiver, übertriebener Rauchgenuss, wie alles Übertriebene, ist natürlich nicht zuträglich. Wenn man täglich drei Bouteillen trinkt, wird man das schaden, ne? Ja. Apropos, nicht? Ja, na ja, na ja. Wahrscheinlich weniger als drei Packeln Tschick am Tag. Ja. Aber was mit Rauchen ist dann wieder so eine Sache. Wie ist es mit einer Zigarre? Ein Zigarrl am Tag, ein Pfeiferl am Tag, zwei in der Woche. Das ist ja schon gar kein Wert mehr, ne? Zwei Packeln Zigaretten am Tag, ja, ein Packel im Monat, was ist, was ist was, ne? Was ist was, weißt du? Aber ich glaube, wir können schon festhalten, grundsätzlich. Gesundheitsförderlich ist sicher nicht. Alles, was viel ist. Die Dosis macht das Gift, wie schon der große, große, wie hat er geheißen? Der Paracelsus. Der Paracelsus, ja. Der Theophrastus Bombastus. Der Theophrastus Bombastus von Hohenheim. Paracelsus von Hohenheim. Und mir taugt, ist einer meiner Vorbilder, nicht deswegen jetzt da, aber das, ich find ihn so leiwand, weil der ist ja tatsächlich bei einer Wirtshausschlägerei umgekommen. Also original. Schädel haben sie ihm eingehauen irgendwie. Ein Leben eines Arztes Deluxe. Und bei einer Wirtshausschlägerei, da schlagen sie ihn. Das ist wahre Mystik. So sehe ich das halt, ne? Bravo, meine Herren, Weltklasse, sagt der Andi, danke schön. Hartmut Langheinrich, einen schönen guten Abend zusammen, jawohl. Servus, Hartmut. Grüß dich Gott. Was sagt Alfred Schwarzer? Wir sitzen noch immer im Dornröschenkühler. Na, hätte mich gewundert, wann nicht. Wann nicht. Genießen gemeinsam mit Serafine ein Gläschen und eure tolle Darbietung. Serafine würde gerne über den Weingarten am Besenberg hören. Obolus folgt am nächsten, also am 11. Jawohl, danke schön. Jawohl, danke, danke. Schau, Gerald Spörk ist am Start wieder. Seltenen späten guten Abend, die Damen. Ja, da schau her. Ja, die Buben, das freut uns, dass der Gerald da ist wieder. Gerald Spörk. Servus, das freut mich. Frau Sacher mit dem Zigarrl, genau die Liedzeile fiel mir grad ein. Da schaut der Ronald Sperger, mit euch und den Burschen unbedingt. Wir freuen uns, ja, ist er, ist er, ja. Ja, da haben wir die auch dabei. Na, habe die Ehre. Na, das ist ja schon, wann müssen wir spielen? Um 5, glaub ich, ne? Um 5, ja. Ja, um 5 müssen wir spielen. Also nehmt Rücksicht dann, wenn wir dann zusammensitzen beim Mittagstische in Litschau. Nehmt Rücksicht, ich bitte euch. Ein bissl. Ein bissl. Habt's Erbarmen mit den Buben. Ein bissl, ein bissl, ja. Ein bissl. Weil wir müssen um 5 spielen und um 2. Ah, nein, um 1:35. Um 1:30, ist bis 1:30, glaub ich. Bis 1:30, 2, ja. Bis 1:30, 2, ja. Also um 5 spielen wir bis 7. Und dann Mitternacht. Dann das Konzert, ich glaub, um 12:30, sagen wir mal, Mitternacht, 12:30. Ja, ja. Bis 2, sagen wir jetzt einmal. Ja. Ja. Schau, Wolfs Biker Tour TV! Grüß dich, mein Lieber. Servus, grüß dich. Wolf, servus. So, jetzt haben wir noch ausständig das Meidlinger Ale von Markus. Noch und den Bisamberg für die Serafine. Da wär einmal, dann schauen wir, ui, der zieht jetzt schon wieder den Zug. So, bitte schön. Ich hab ja gearbeitet, ich hab ja gegraben. Für andere eine Grube gräbt, weißt du? Du, Weltklasse. Ich hab so einen Erdbohrer. Und da hab ich eben das Loch, na, das war ein alter, großer Oleander. 80 tief. Oleander. Also im Durchmesser 60. So, mit dem Erdbohrer hab ich 12 Löcher. Nebeneinander, wieso? Nebeneinander eingegraben. Das ist ein lahmiger Boden dann schon da unten, ne? Die Erde und dann Lahm, wirklich schöner Boden eigentlich. Dann ausgekoffert, den eingesetzt, also zuerst aus dem Gefäß heraus geschnitten mit der Flex. Dann rein, dann zugeschaufelt. Verfüllt. Verfüllt, wie man so sagt. Na, geschwitzt, wenn es, aber, weißt, na, Arbeit in der Natur, mit der Erden. Schön. Aber nur mit dem Erdbohrer schön. Das alles kann ich auch nicht. Auch das Leben ist nicht gesundheitsförderlich. Genau, wenn man es genau nimmt, ist eigentlich unser Leben eine lange Geschichte des Sterbens. Der Leo Schlegel, ne, jetzt. Ist so, das stimmt. Das ist hochphilosophisch, aber stimmt, ja. Aber jetzt wird's schon streng ein bissel. Das Sterben beginnt mit der Geburt, ne? Ja, eh. So. Aber das Sterben wiederum hat ja nur einen Sinn, wenn du gelebt hast, ne? Richtig. Na, also muss man ja, stirbt man ja auch nicht, ne? Ja, richtig. Also da muss man ja, man muss ja zum Sterben einmal gelebt haben. Sonst hat's ja keinen Sinn, nicht? Jetzt musst du gelebt haben, dass du sterben kannst. Sonst stirbst einfach nur, aber du stirbst nicht. Ach so meinst du das? Ach so, na klar musst du gelebt haben, dass du einmal sterben kannst, ne? Und auf den Teil konzentrieren wir uns jetzt einmal. Seit Jahren mache ich das. Was? Hätte ich gesagt, hätte ich gesagt. Machen wir morgen, jawohl, Isabella. Check das. Großartig. Natascha, passt auf. Einmalig. Weltklasse, da freue ich mich, da freue ich mich sehr, ja. Da freue ich mich sehr. So. Für uns eigentlich eine tragische Geschichte, weil Wundgelein traditionell uns immer eingeladen hat zu diesem Mittagessen am Freitag. Und jetzt, weil es natürlich nicht da ist, können wir es selber brennen. Groß, puh. Naja, es ist Ich hab schon gleich die Schweißperlen auf der Stirn stehen. Ja, bei dem, was ich friss, schon. Gell, das ist eher das Supperl, was ich esse. Nein, das Supperl. Das Supperl und das kleine Soda Zitron. Und die 10 Kriegel dazu. Nein. Die 10 Kriegel machen das Kraut auch nicht fett. Aber das Schweinsbrat. In der Zwischenzeit schon heute beim Grünspan bitte ein Krügerl Bier, 5,40 €. Ja, das geht schon rein. Das Pils. Das geht schon rein. Also, wie das Essen war nicht teuer, aber das Trinken. Also wir laufen in der Zeit so weit, dass du dann sagen musst, wenn du einen Besoffenen auf der Straße siehst, man sagt, Alter, der hat ein Geld. Der muss ein Geld haben. Der ist im Geld. Der ist im Geld. Also gut, bis am Berg ziehen wir vor. Ja, das passt. Für die Serafine. Ich hab en Weingarten am Bisamberg. Ich bin dort gern, damit kein Mensch dort stört. Ich schau den Reben dort beim Wachsen zu. Ja, ich hab dort mei heil'ge Ruh. In meinem Weingarten am Bisamberg dreht sich die Welt noch recht und nicht verkehrt. Man kann die Vogel dort noch singen hören und am Himmel, da siehst die höchsten Sterne. Und nach einem Regen sich die Wolken erst verzogen, dann sieh ich über Wien einen großen Regenbogen. In meinem Weingarten am Bisamberg, das Fleckerl, das mir allein ich gehört. Dort wächst, ich sag's ganz nebenbei, das allerbeste Tröpfelwein. Ich hab en Weingarten am Bisamberg. Ich bin dort gern, damit kein Mensch dort stört. Ich schau den Reben dort beim Wachsen zu. Ja, ich hab dort mei heil'ge Ruh. In meinem Weingarten am Bisamberg dreht sich die Welt noch recht und nicht verkehrt. Man kann die Vogel dort noch singen hören und am Himmel, da siehst die höchsten Sterne. Und nach einem Regen sich die Wolken erst verzogen, dann sieh ich über Wien einen großen Regenbogen. In meinem Weingarten am Bisamberg, das Fleckerl Erd, das mir allein ich gehört, dort wächst, ich sag's ganz nebenbei, das allerbeste Tröpfelwein. Dort wächst, ich sag's ganz nebenbei. Des allerbeste Tröpferl Wein. Schön. Für die Serafine. Jawohl, Serafine. Schau, die Isabella schreibt da: Liebe Grüße an die Dornröschenköller Partie. Jawohl. Seid auch immer dabei. Schau, die Achtel von eine, danke schön. Wolfsberg und du, die Verlandtalstromer Markus, der Markus Volker, Fritzl Stadtgruß, Gary 1.0, jawohl. Alexander Küpferling, Matthias Gerold, die Klitschi, Disse Babels, der Markus Prestoni und schau, der Manfred Kraft. Spät, aber doch ein lautstarkes Servus an euch beide, sowie alle Pawlatschistis. Jawohl. Servus. Klasse, grüß dich Gott. So, ja, jetzt mal einen Schluck nehmen, weil Meidlinger Ale haben wir noch offen, gell, für den Markus? Dass wir nicht vergessen. Ich glaub, sonst haben wir dann eh noch nichts offen, gell? Nein, ich glaub, sonst haben wir's dann. No, na schau, können wir dann aufhören. Schön langsam, wenn wir zum Ende kommen, aber schön langsam. Geht das jetzt wieder da? Aber die Batterien, schau, geht schon wieder. Schon hingemacht wieder. Das nächste Handy, sonst hast du meins zusammen gehabt, ne? Was? Wie ist das? Ist schon kaputt? Also, oh je, oh je. Für das hab ich mir schon lang, das wird jetzt 6 Jahre im November. Jetzt schon, ich hab aber nur mehr 83 Prozent Akkuleistung in der Zwischenzeit. Ich mein, ich brauch jetzt ein neues heuer. Man muss jetzt auch sagen, das ist wirklich leiwand, 6 Jahre. Das geht nur bei einem iPhone. Meins ist auch schon recht lang, so lang nicht. So alt ist es nicht, aber mitgenommen aus, aber aber meins ist auch 3 Jahre mindestens. 3 Jahre ist sicher alt auch, ja. Eben, ja, mindestens. Aber eben, muss ich sagen, jetzt da verlässt es mich. Ja. Jetzt verlässt es mich und ich versuch noch durchhalten, weil ich will mir noch kein Neues kaufen, aber es ist, ich mach halt wirklich verdammt viel. Nein, das nicht. Ich mach aber auch eigentlich alles, was ich mach. Ich mach am Dings, eigentlich am Ding gar nichts daheim. Ich mach halt E-Mail-Verkehr noch, posten, das mach ich alles da. Also ganze Instagram, Facebook-Sachen, ganze Korrespondenz, ganze WhatsApp, ist alles, alles da. Ja, bei mir, also ich mach schon sehr viel. Also vor allem die ganzen Content Creation Prozesse rennen alles da. Oh, schau, wie dreckig auch gemacht, die Hülle. Die Hülle wird dreckig gemacht. Ui. Wahrscheinlich vom Eigraben. Ah, da hab ich sie gar nicht dabei gehabt. Naja, ist wurscht. Ja, jetzt wird's schon langsam, ich fürcht, ich fürcht. Aber ja. Ich muss los, bis bald. Munro. Munro, beste Grüße nach Thailand. Servus, schön, dass du dabei warst wieder. Wie immer ein Volksfest. Ja, dann machen wir das Meidlinger Ale. Schau, Austrian B. Muss früh aufstehen, damit der Hund einen gescheiten und nicht zu heißen Spaziergang hat. Ja. Ja, aber das ist, ja, sehr gescheit. Ich werde morgen auch zeitig mich in den Garten begeben und den Urwald beseitigen, der sich im Laufe der letzten 6 Wochen angesammelt hat. Ja, schon sowieso. Na, so. Ich kann nicht einmal mehr ohne Umwege vom Wintergarten hinaus in den Gemüsegarten rausgehen, weil der wilde Wein und vor allem die Feige, die wilde Feige ist schon groß zugewachsen. Die Feige ist feig aus dem Hintergrund hervorgewachsen. Die war zurückgeschnitten auf so und jetzt kannst du nicht mehr durch den Garten mehr gehen. Ganz geschweige von der Wiesn draußen. Von der Forsythie rede ich noch gar nicht. Forsythie. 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 Ja, so. Ja, so hat ja jeder was zu tun, gell? Jeder muss sein Wickerl tragen, gell? Die anderen Blumen sind eh fast alle hin, den hat der eine Hagel da gepackt einmal. Der Rest, was nicht der Hagel gepackt hat, hat, während ich in Mainz war, ist vertrinkert. Ja, das ist, ich mein, das ist auch. Nein, was eingesetzt ist, geht ja was in die Deep. Das ist halt ziemlich, hab mir gedacht, das geht schon, die 4 Tage. Das hast du gedacht? Das geht schon? Ist ja letztes Jahr auch gegangen. Also, ja, letztes Jahr, wie wir beide weg waren. Aber da ist keiner gekommen, gießen. Hat sich heuer nicht wirklich, nein, es hat der Krink dazwischen. Ja. Nein, ich tät wirklich jemanden fragen, ob er nicht gießen kommt. Ich mein, jetzt nimmer, jetzt sind sie jetzt nimmer, jetzt ist schon, ich wollte nicht, weil der Ernst hat gesagt, komm, ich gieß da, die Nachbarn, ich brauchst nicht gießen, ich hab immer die Post aus, das passt schon. Das war ein Fehler. Ja. 180 Euro in Kiwi fast. Ja, bravo Patrick, muss ich sagen. Bravo. Ja. Ein grüner Daumen. Hab ich immer, hab ich wirklich, aber ich hab mir gedacht, das geht so auch. Ja, ja, was hast du gedacht? Na, sie haben nicht so heiß angeschaut, aber ich gedacht, das passt schon. Schau, ich bin die Mörderflaschen im Gartenbau, wenn man so will. Aber selbst mir passiert das nicht. Warum? Kann ich das sagen? Weil ich mein Mundgelenk hab. Ich sag, erst siehst du das nicht, da hängen ja schon, na, was soll das sein? Da hängen schon die Bladel noch. Ach so, ja, jetzt wo ich mir's anschaue. Du hast nicht unrecht, da hast du nicht unrecht. Vielleicht kennten se a Wasser vertragen. 5 Minuten nach dem Gießen stehen die, na ja, weißt du. So, also pass auf, jetzt Meidlinger Ale und dann die Hernerstein von Rudi. Jawohl, genau, allererster Schlag, alles. Bravo, Eagle JDC Bubbles. Allererster. Super, jetzt fällt's mir erst so auf eigentlich. Ein super Profilbild. Ein UFO, glaub ich, ist das, ne? UFO. Eine Untertasse. Da fällt mir auch noch was ein. Das können wir auch spielen, dann ein Udler-Dudler. Nein, jetzt machen wir mal das Meidlinger Ale. Jetzt haben wir Meidlinger Ale. Ist in was? Das Meidlinger Ale ist in Muss man wissen, das muss man wissen. Hoffentlich stimmt's. In Wien gibt's 23 Bezirke, wenn man schaut. A jeder is in Ordnung, nur bei uns, da gibt's an Laut. Den bringen se die anderen Bezirke net so hin. Bei uns dagegen kann jeder den grad so, wie er is. Wenn mich wer fragt, woher ich bin, dem sag ich net nur einfach Wien. Ich bin aus Meidlinger Holz und darauf bin ich einfach stolz. Wer Meidling kennt, der weiß des eh. Wir haben den Meidlinger Schmäh. Und wer uns hört, weiß auf der Stell: Wir haben des unverfälschte, unfehlbare, durch und durch originale, weltberühmte Meidlinger Ale. Sogar der alte Kaiser hat so wie wir geredt, vielleicht a wenig nasaler, aber Hochdeutsch war des net. Wer so redt wie en jeden, der schon aufgewachsen is, bringt Leben in sein Reden, des weiß man ohnedies. Wenn mich wer fragt, woher ich bin, jawohl, dem sag ich net nur einfach Wien. Ich bin aus Meidlinger Holz und darauf bin ich einfach stolz. Wer Meidling kennt, der weiß des eh. Wir haben den Meidlinger Schmäh. Und wer uns hört, der weiß auf der Stell: Wir haben des unverfälschte, unfehlbare, durch und durch originale, weltberühmte Meidlinger Ale. Hallo! Ja, Special Class! Wer Meidling kennt, der weiß des eh. Wir haben den Meidlinger Schmäh. Und wer uns hört, weiß auf der Stell: Wir haben des unverfälschte, unfehlbare, durch und durch originale, weltberühmte Meidlinger Ale. Bumm, zack, und bums die Nase. Bums die Nase, die Achtel vor 9. 1:09. Ja. Schau da was an. Die Achteln. Respektvoll vorgetragen, um nicht zu sagen sensationell. Danke, Markus Priestner. Danke, Markus. Beste Grüße nach Meidling. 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 Die Hernersteng haben wir dann noch, jawohl. Isabella und Franz, gell, das sind echt kaiserliche Namen. Maggie, ja, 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 na, die sind auch. Sind auch durchaus königlich. Gut, ich mein, wenn ich mir anschaue, wie oft der Franz blau ist, über blaublütig, das schon passen. Ui. Ich sag kein Wort. Ui, das war frech, mein Lieber. Ich sag nix. Ich schau mich immer selber in den Spiegel, weißt du? Na ja, das reicht, das reicht schon. So geadelt, geadelt. Blaublütig durch und durch. Wenn dann von der Blutanalyse kommt, da hat er gesagt, pass auf, weniger. Hat er noch nicht gesagt, er hat immer nur gesagt, friss weniger. Bei mir auch meistens, aber da brauch ich keine Blutanalyse. Ich bin immer reingegangen, egal wegen was ich reingekommen bin. Weil wenn ich meinen Fuß halber da Achte auf deine Ernährung und beweg dich mehr. Oder einen Späh im Auge gehabt hab, oder ein Krätzen irgendwo, oder mir war schlecht, oder Kopfweh, oder ich hab, weiß ich nicht. Das Erste, was ich gesagt hab, ja, nein, nein, nehmen Sie einmal an. Das war immer das Erste. Das ist immer mein Prinzip wirklich, jetzt sind wir wieder beim Thema vorher, hören Sie auf zum Rauchen, nehmen Sie an, und dann denken wir, und dann? Was ist dann? Was ist dann? Wenn das so war, Dann waren ja alle Nichtrauchenden Nichttrinker. Und also trinken auch noch, genau, saufen weniger. Wobei, ich trinke eh nicht viel. Ich trinke wirklich nicht viel. Oh, aber ich schon, okay, ja, nicht so gut, du mehr. Du das Zehnfache von mir. Ich trinke daheim gar nichts. Nein, nichts. Ja. Daheim quasi nichts. Aber auf jeden Fall, wenn das jetzt so war, wir sind alle, die schlank sind, nicht rauchen und nichts trinken. Das dürfte man nie lang sein. Ewig gesund sein. Ja, ist aber nicht so. Ist aber nicht so. Ist aber nicht so, definitiv nicht so. Und dann schau rein mal, schau rein mal. Ich meine, ich weiß nicht, mein Vater ins Pflegeheim gekommen ist damals, ich hab das gesehen. Oder wenn wir gespielt haben im Altersheim, das sind lauter blade Raucher. Wirklich? Ja, wirklich wahr? Viel, oder? Wirklich wahr, war so? Na sicher. Bei deinem Vater, ja? Ja, da auch noch. Okay. Ja, nicht mehr, mehr so wie Ding, aber wenn wir gespielt haben, oft, die sind Ach so, da früher meinst du? Ja, überall, überall, ja, ja. Die waren alle übergewichtig, also alle haben geraucht auch, das stimmt auch nicht, aber alle haben zumindest in ihrem Leben geraucht, haben sie schon gesagt. Ja. Die geraucht ist, aber, und gesoffen haben sie in dem Alter auch nicht mehr, aber sie waren schon noch dabei. Sie waren schon noch dabei. So, was haben wir da? Hoch Sankt Meidling, sagt der Rudi. Ja, auch ein Ur-Meidlinger, ja, der Rudi. Habe die Ehre, Spaziergang. Ha, servus. Wofür lebst du dann, wenn du nichts machen darfst? So ist es, so ist es. Na, ein bissel ein Maß im Ziel, ich meine, ich schau schon, dass ich ein bissel, ich schau auch drauf, ein bissel mehr, ich tu so mit Dehnen und Bewegung, das schau ich schon wirklich, und auch mit dem Annehmen, ne, absolut, ja, komm ich auch hin, schön langsam. Das schaffe ich auch. Ja, aber trinken ist, das ist kein Thema bei mir, weil wirklich außerhalb, also daheim trinke ich wirklich nahezu nichts. Außer in der Pawlatsch, das ist eigentlich das Einzige, wo ich was trinke. Das ist das Einzige, wo ich wenig trinke. Das ist das Einzige, was wenig. Das ist das einzige Abend, was nichts ausmacht. Wenn ich am Monat mit 20 Auftritte hab, bin ich Antialkoholiker. Ja, das stimmt. Na, ich wieder nicht, ne? Beim Spielen, wenn du fährst, trinke ich wieder was, ne? Ja, aber das ist, also das fällt nicht ins Gewicht. Essen, wie gesagt, das geht hin. Bewegung mache ich auch immer mehr. Ein bisschen Kondition, da möchte ich schon noch mehr machen, aber jeden Tag meine Dehnungsübungen und so weiter. Also wirklich ein Programm, ziehe ich durch, schon seit doch längerer Zeit. Und mit dem Rauchen, ja, okay, das könnte man ein bisschen einschränken noch. Da ist noch Luft nach oben. Bei dir, ja, das ist Da ist noch Luft nach oben. Manchmal. Da ist noch, ja, na, wenn ich im Ding bin, überhaupt nicht. Also wenn ich in Fahrt bin und wenn was los ist, na, da geht's überhaupt ratzi fatzi. Ja, mein Gott. Ja, nein, da ist Luft nach oben. Ja. Das stimmt, das stimmt. Ja. Ich könnte auch mit einer Axt im Kopf in die Notaufnahme kommen und es würde heißen, nehmen Sie ab. Ja, stimmt ja wirklich. Also, das war wirklich ganz original. Das war immer, egal mit was ich zum Arzt gekommen bin, jetzt geh ich nicht mehr so viel zum Arzt, aber das war wirklich egal mit was gekommen. Ja, so Rauchen auf und nehmen Sie ab. Die haben mich angeschaut, nehmen Sie ab. Das ist ja so. Das war einmal kurz vor Litschau, gell? Also kurz, eine Woche vor Litschau, der Fuß hat mir weh da, geschwollen war er, der hat mir richtig weh da. Und da hab ich gedacht, nein, ich muss da zu so einem Not, wie heißt das da, so diese Not Notaufnahme, also nein, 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 das ist diese Ambulanz, was weiß ich, wie das heißt. Da gibt's halt irgendwas, Orthopädie, nicht? Da hab ich gesagt, und die Alte, muss ich wirklich sagen, diese fetzendepperte Frau Doktor, Keine Ahnung gehabt, die Alte. Schaut mich an. Ah, ich seh's schon. Ich seh's schon. Na, da werden wir einen Bluttest machen, das wird eine Gicht sein. Ne? Sag ich, hören Sie, Folgendes, Harnsäure in meiner Familie durchaus vorhanden, ja, stimmt. Mein Vater hat so oft einen Gichtanfall gehabt, ich weiß, was eine Gicht ist. Das ist keine Gicht. Ich weiß, was eine Gicht ist. Der Vater war nicht übergewichtig. Nein, war nicht. Aber ich sag, das ist definitiv keine Gicht. Ne? Nein, die hat sich nicht abbringen lassen. Die hat mich angeschaut, die ganze Woche, dann hab ich irgendwo da von ihr halt so diese Gichtpulverl gekriegt, von dem Krampen, von dem Blöden, ja. Die hat auch nichts geholfen. Nichts, gar nichts, nicht? Und dann in Litschau, bevor wir zum Kaufmann essen gegangen sind, sag ich, pass auf, jetzt schau ich in die Apotheke rein. Der gute Apotheker. Und schau zu dem Apotheker und sag, ernst, seit einer Woche, das wird nicht besser, und schauen Sie. Und der schaut über die Butter, Apotheker. Ja? Nicht der hochstuderierte Orthopädie-Volltrottel Weibsen, Entschuldigung, ja? Schaut über die Pudel drüber und sagt, ja, da hat Ihnen was gestochen. Sag ich, was? Ja, das sieht man von da. Das ist ganz, ganz, da haben sie einen Stich. Zwei, also eine Spinne wahrscheinlich. Zwei Stich gehabt. Sagt er, na ja, da müssen wir mal die Schwellung runterkriegen, dass sie überhaupt wieder gehen können, nicht? Da kriegst du Entwässerungspulver, so Dragees. So Bio-Pflanzendragees genommen, die Dings, die sind gut, ja. Und das war's. Und am nächsten Tag. Der is gegrennt in Litsch am zweiten Tag schon wieder. Na, gegen den Vortag, mein Lieber. Das war sofort besser. Und die Frau Studerierte, ja, die Frau Gscheidl, die hat mich angeschaut und gesagt: „Na schau, der Blade, na, Fuß tut em weh, na, Gicht, na, was denn, was soll ich sonst?“ Egal was war, egal womit ich zum Arzt gegangen bin, die erste Meldung war immer: „Nehmen Sie an.“ Wurscht, was war. Ausnahme der Zahnarzt. Zahnarzt nicht. Zahnarzt nicht. Das hätt mich gewundert. Das hätt mich gewundert. Aber sonsten, nein. Na gut, hätt mer das auch gesagt. Ich schaue auf mein Gewicht manchmal spazieren. Ja, der Patrick meistens auf sein Gleichgewicht. Ja. Wenn ich eine Waage, ja, Matthias, gell, ich hab auch keine Waage. Ich hab auch keine Waage. Aber ich kann euch sagen, ich hab, pass auf, das letzte Mal. Du musst auf, Nein, ich hab mich da im 20, 25 Kilo sicher. Ja, ja, das hab ich im Laufe der Jahre jetzt. Ja, aber nein, jetzt muss schon mehr sein, weil das letzte Mal, dass ich mich angewogen hab, ist mehr als ein Jahr her. Ist über ein Jahr her. Das war im Fitnesscenter. Und dort hab ich 25 Kilo angenommen gegenüber zum vorherigen Mal und das waren 2 Jahre. Also in 2 Jahren hab ich 25 angenommen. Und in den letzten 1,5 Jahren wer ich auch was angenommen hab, zumindest laut Kleidergröße oder Gewicht, ist mir ja wurscht. Also auch ohne Waage hab ich da absolut kein Problem. Also mir geht's weniger ums Gewicht als ums Wohlfühlding und nein, nein, das wird schon, das wird schon. Das taugt mir. Bravo, Spaziergang. Mein Internist hat gesagt, ich bin pumperlgesund und das mit fast 70. Leidl, haut's eine. Für den Spaziergang bitte eine Orgel und rote Achteln. Weil das ist Weltklasse. Mit fast 70. Pumperlgesund. Absolut leiwand. Lass mer das mit der, spielt's mir halt, lass mer das mit der Gesundheit. Roland Sperg, wieso spielst du das schon? Spielst du das Zeicherl oder was? Klopft er schon. Dazu natürlich, genau, also, dann nehmen sie mal an, muss der Arzt da nehmen. Josef Tadl ist da. Von wo schaut er zu? Von wo schaut er zu? Aus der Badwanne oder aus dem Wohnzimmer? Ich hab uns übrigens Geschenke aus dem Zug mitgenommen, in Form von Flöhen. Na bravo, Daniela. Na bravo. So was gibt's heute noch? Ja, ja, alles gibt's. Fast 70, Weltklasse. Spaziergang, Weltklasse, da müssen jetzt die Achteln rein. Jawohl, da kommen schon die ersten Achteln. Wir spielen dabei was? Das können wir. Ich geh gemütlich heim, da steigt mir wer an d'Aam. Herrgott, na, was hab ich geflucht, was a Bsoffener auf der Gass sucht. Da hat der Lackel plärt, was suchen S' auf der Erd? Da hab ich diesem Grobian erklärt: Ich such mein Gleichgewicht auf alle Viere, weil anders find ich's net, na, das spier ich. Ich hab's bestimmt noch gehabt vor einer Stund. Jetzt knall ich um und um, als wie a Hund. Ich such mein Gleichgewicht, das brauch ich wieder, sonst haut's euch jeden Schritt mich wieder nieder. Und wann ich's gefunden hab, zahl ich an Liter Wein. Bravo, Patrick. Fangt er dann wieder an, die Umeinander-Grölerei. Na, das is net schön, die Leit glauben, ich lern gehn, weil ich auf alle vier rumrutsch wie a Baby mei Krawatten-Lutsch. Kummt a alter Mann und schreit so laut er kann: Jetzt ziehen die Leit die Hund wie die Menschen an. Ich such mein Gleichgewicht auf alle Viere, weil anders find ich's net, na, na, das spier ich. Ich hab's bestimmt noch gehabt vor einer Stund. Jetzt knall ich um und um, als wie a Hund. Ich such mein Gleichgewicht, das brauch ich wieder, sonst haut's euch jeden Schritt mich wieder nieder. Und wann ich's gefunden hab, zahl ich an Doppler Wein. Bravo, Patrick, jawohl. Fangt er dann wieder an, die Umeinander-Grölerei. Jawohl, so schaut's aus. Einmalig. Einmalig. Aber nur daheim, wa? Einmalig. So, pass auf. Erstens. Langsam kommen wir zum Schluss. Ja, jetzt muss ich mal einblenden, meine Lieben, ich hab komplett vernachlässigt. Das Geld. Den schnöden Mammon hab ich komplett vernachlässigt. Der große Aufruf natürlich. Ui. Schluckerl noch. Du vergisst ganz aufs Trinken heute erst. Schon erledigt. Das heißt, bitte, naja, hätt ich nicht so gern getrunken. Naja, danke schön. Ich bin ja nicht so neidig, komm. Ja. Nein, nein, lass nur, um Himmels willen, dass du auch was hast. Ja. Ehrlich geteilt, ehrlich geteilt. 20 Schilling sind 10 mal 2, ne? Ja, genau. Du. Das war immer so, wird immer so sein bei uns zwei. Ja. Aber wo wir wieder beim Gerschner, schnell den Mammut, hab ich komplett vergessen, also ihr wisst, ihr kennt euch aus. Hat's einen Obolus, einen kleinen Schmattes in den virtuellen Hut, der herumgereicht wird, natürlich nicht wirklich, sondern geht ja nur digital, das heißt per PayPal oder Überweisung. Ihr findet die Informationen auch in der Videobeschreibung und für jede Euro Unterstützung bin ich dankbar, sind wir dankbar, wobei Unterstützung, es ist einfach, es geht ja nicht darum, Unterstützung, es ist eine Anerkennung. Ja, absolut. Es ist ein Obolus, ein Obolus für die Musik. Kann viel Geld sein, kann wenig Geld sein. Es ist eigentlich wurscht. Es geht um diesen, nennen wir es einmal, um diesen, nicht den pekuniären Wert, sondern den Wert der Handlung. Der Handlung, ja, ja, genau. Um den geht's eigentlich. Also ich danke euch schön. Hab ich schön gesagt, gell? Danke schön dafür einmal. So, jetzt muss ich da schauen, jetzt muss ich da ein bisschen schauen. Schau, die Achteln sind reingegangen für unseren Spaziergang, der gesund ist mit fast 70. Weltklasse. Weltklasse. Sind die Achteln gefallen. Ja, leider, komplett zerstochen. Vor 2 Wochen das komplette Betzerl. Gute 15 Maschinenladungen gewaschen. Alles mit Essigwasser, Dampfreiniger geputzt. Ja, Daniela Schnell, das ist ein Haken dann, ja. Naja. Das gab auch so ein chemisches Mittel auch, das kann man ausräuchern. Das. Ja, genau. Na, ja, also ich glaub, du meinst warm antragen, die Hütten einfach an. Also Blausäure geht auch. Abbrennen, neu bauen, ne? Blausäuregas geht auch und so. Du musst da erst mit Nachbarn reden, gell? Das ist. Ja, aber ja. Na, auf jeden Fall wichtig ist, Prinzschi besser, dass wieder alles passt. Aber ja, das ist natürlich ein Pech, sowas. Der Josef Tadler ist, hab ich schon gelesen, aus dem Wohnzimmer. Einmalig. Flohwalzer, ja, kennst du den Flohwalzer? Wie geht der Flohwalzer eigentlich? Wie geht der? Natürlich ein Polka, aber. Wie geht denn der geschwind? Sing einmal an. Wie geht denn das? Ja, wenn ich's hör, weiß ich's gleich. Ich bin Schneewalzer von mir nur die ganze Zeit. Aber der Flohwalzer, wie geht denn der Flohwalzer? Also, ihr könnt mir ja nicht helfen, wie soll denn das? Was war das für ein Zug? Ja, der nach Hamburg, ne? Nach Hamburg sind sie da gefahren. Ein verwanzter, also, ich mein, ein verlasster Zug. Verlasster Zug. Und dann Nein, ein verflohter Zug. Jetzt für den Rudi sind wir noch ein Lied offen. Wo ist denn das? Wo ist es gewesen? Wo war denn das? Für den Rudi sind wir noch ein Lied offen. Das weiß ich. Das weiß ich, jetzt spür ich. Das hab ich ihm. Wo sind die Mädel? Nein. Für den Rudi war noch was? Na, freilich, da war doch dann noch, da war doch noch ein Lied gewünscht. Aber wo war denn das? Den Herrn Wasel haben wir auch schon. Da sind die Achteln. Ja, gibt's ja nicht. Ist weiter oben dann. Muss ich da schauen. Schon der Alexander Küpferling hat schon vorher gesagt, ah, gute Nacht, gute Nacht. Ist das gute Nacht? Jesus, nein. Jesus. Übersehen. Ja. Der find ich jetzt nicht. Find ich jetzt nicht. Ich hab mir eingebildet, da war doch nur. Gibt's ja nicht. Ja, sag einmal, bin ich, die Herner steigen, hab ich ja gewusst. Hab ich ja gewusst. Haben wir letztes Mal auch gespielt, die spielen wir jetzt eh so oft eigentlich. Haben wir schon gespielt letztes Mal, ja? Letztes Mal auch gespielt, ja. Spielen wir jetzt nicht. Spielen wir jetzt nicht. Ja, du, aber ich sag's dir, ich bin aber wirklich nicht unfroh, wenn wir zum Schluss kommen. Nein, ja, nicht. Das ist doch ein anstrengender Tag heute, ja, absolut. Weil es so heiß war. Es heiß war, ja. Wir waren schon um 1, um 1 haben wir schon dort. Waren wir schon dort, ja. Schon gespielt dann, Viertel zwei haben wir gespielt. Wobei, war relativ angenehm. Wir sind unterm Baum gesessen. Unter einer Weide. Und eigentlich. So ein bisschen Luftzug immer so, ja. So ein Lüfterl gegangen. Ja. Also es war heiß, ja, aber es war jetzt nicht so, wie ich befürchtet hab, muss ich echt sagen. Spielen auf den schwarzen Tasten. Düdel, düd, düdel, düd, düdel, düdel, düd, düdel. Der Flo. So, ja, was? Ach so, das ist der Flohwalzer. Das ist der Flohwalzer, ja. Ja, warte mal, ich check nochmal mit dem anderen nach, weil dir trau ich da nicht. Das ist der Flohwalzer. Dir trau ich da nicht. Ich geb ein, warte mal, da. So, ja, dir zu Ehren. Gefällt mir. Gefällt mir. Gib ich ein auf YouTube Flohwalzer. Das eigentlich die Flohpolka ist, das kein Walzer ist. Ja, aber heißt Flohwalzer. Flohwalzer. Der Manfred Kraft schreibt's richtig. Diddel dum dam dam, diddel dum dam dam, diddel dum dam, dum dam, dum dam dam. So wie es du sagst, kann's nicht stimmen. Weil das weiß ich nicht, ob er das gemeint hat. Außerdem hat das schon der Glitschy DC Bubbles geschrieben. Manfred Kraft hab ich grad gelesen. Bist du lästig. Der Glitschy, der hat das schon längst geschrieben, der Glitschy Bubbles. Und der Manfred Kraft noch. So, passt auf, jetzt haben wir das. Ich schau noch, ob man das von Flohwalzer auf der Orgel spielt mit den Füßen. Das war was für die Maggie. Na, warte einmal, das gibt's jetzt nur so. Ich will das für irgendwen Coolen haben. Zu vier Händen. Jean Panayioff, 12 Variationen über den Flohwalzer. Ja, da wird's erst interessant. Das ist so wie „Ein Hund kam in die Küche“ mit den 12 Variationen. Da fangt's dann erst an, nicht? Aber das Problem ist, wenn ich das jetzt spiel, dann werden sie uns wieder da. Du musst jetzt dann Variationen spielen. Welcher Ton jetzt einmal? Da sind sie. Okay, das ist. Ja, was denn? Find's raus! Nein, das ist dazwischen. Das ist durch die Aufnahme. Nein, da ist nichts dazwischen. Variation? So, Patrick, das ist jetzt deine Herausforderung. Aber nicht jetzt. Na sicher. Sicher nicht. Ich kann den nicht. Was heißt, du kannst ihn nicht? Der Flohwalzer. Ich kann ihn nicht. Da jetzt da so. Den kann man nicht kennen. Ja, das ist so. Den kann man nur, der gehört zum Allgemeingut. Ich hab am Kind das Klavier so gespielt mit zwei Fingern. Das war's. Seither nie wieder gespielt in meinem Leben. Na, warte mal. Wo sind wir denn da? Warte mal. Den hat der auch mal erst, ich weiß ja nicht. Mit den schwarzen Tasten, das geht sich nicht aus. Ja, die Leute erinnern uns davon. 39er Frauen. Wollen wir nicht was Gescheites spielen, was wir kennen? Das ist eine Variation. Auch nicht schlecht. Das wird also. Das war mixolydisch jetzt. Ja, na, glaub ich nicht einmal. Glaub ich nicht einmal, das war schon viel. Das war schon viel. Aber ich glaub, Nein, die Flo dieses Projekt, wenn man, ist kein Problem. Das Projekt ist aufgenommen. Hab sogar daheim die Variationen für Fortepiano vom Flohwalzer daheim. Ich schau mir die einmal an. Das ist aber ein Theater. Du hast das Notenwerk Variationen vom Flohwalzer daheim? Für Fortepiano. Ich weiß noch nicht, von wem zusammen. Und was Fortepiano heißt? Das Fortepiano, sagt man. Früher zum Klavier hat man Fortepiano gesagt. Naja, das ist schon, ja, das ist halt ein alter, wirklich, das aber, und wie viele Variationen? 12. 12 Variationen. Das ist eh das, was der gespielt hat. Jede Welt. Ich bin überzeugt davon. Na, 100 Pro. Also es gibt in Bälde 12 Variationen vom Flohwalzer. Das ist lustig. Ich muss einen Text noch schreiben für den Flohwalzer. Ist die Nummer frei? Weil dann Sicher frei. Ja, das ist ja eh Musiknummer, warte mal, die könnt ich jetzt schon wieder gekauft haben. Josef Tantl, gute Nacht. Schönen Abend noch, ja. Das ist ein Wahnsinn. Aber ein Wiener Walzer draußen, genau. Der Zwiefachen. Über den Floh im Ohr, Autsch, ja, das ist ein Wahnsinn. Brauch schwarze Saiten, Isabella, eben richtig. Mit schwarze Saiten immer leichter. Floh-Cha-Cha-Cha statt Flohwalzer, ja. Ein Cha-Cha-Cha. Floh-Cha-Cha-Cha. Jawohl. Wie ich neulich drei Akkorde auf dem Akkordeon gefunden hab. Ja, man freut sich. Hier entsteht etwas, dabei bleiben, ja. Na, Patrick, das machen wir. Aber das gefällt mir persönlich am besten jetzt da. Es wird wild, es wird wild. Flohwalzer Variation Blues. Kann nimmer mehr. Wir beenden hier. Wie Markus es sagt, hier entsteht etwas. Dabei bleiben wir. Wir beenden hier jetzt, es sind auf einmal 36 Zuschauer. Und den Rest packen wir auch noch. Mit Krackmurksis Donnersymphonie. Butön, Butön, ja, Spaziergang sagt zu Recht. Krackmurksis Donnersymphonie. Ich bin ja für solche Musik. Ja, und da passt aber das dazu, was ich komponiert habe jetzt da. Die chinesische Eröffnung. Der Flohwalzer ist schon ein neues Stück geworden. Ist auch schön. Na, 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 aber hallo. Na, aber das war. Und schau, wie du auf einmal können hast, hä? Schau, wie du auf einmal gespielt hast. Das war nicht der Flohwalzer. Was war das dann? Nur der Anfang. Das reicht ja zur Wiedererkennung, mehr brauchst du nicht, ne? Das ist ja zu wenig, nicht? Na, das ist Jazz-Hammerl. Das ist ja zu wenig. Das Jazz-Hammerl. Oder ein bissel aus dem Dschungelbuch, ja genau, Gerald Spörk. Wir sitzen noch immer im Keller, das wissen wir eh. Alfred Schwarz, brauchst du nicht immer dazu schreiben, das ist uns klar. Und warten auf die Telefonpolka. 12 Variationen vom Flohwalzer, bitte am 11.8. Na, da werden wir uns bemühen. Ich fürchte, es wird uns keiner zuhören. Aber schau, aber bitte mal. Pass auf, der Josef Tadler hat eine, die Achteln, mitsamt Noten. Gary 1.0, die Achteln. Maggie sagt genial, Spaziergang sagt, Klaus und Patrick machen das. Matthias Gerold, Weltklasse. Markus persönlich haut's raus. Fritzl Startgas hat die Achteln. Das ist ein Hit, was wir da machen. Das kommt doch groß raus. Das kommt, glaub, das wird was. Mit diesem Lied werden wir viral gehen. Und bis es soweit ist, meine Lieben, werden wir uns verabschieden mit einer Schlussnummer. Ja, das müssen wir erst verarbeiten jetzt. Das ist jetzt auch bitte wirklich erst zum Verarbeiten. Wir sagen Dankeschön. Danke euch. Schön, dass ihr dabei wart wieder, dass ihr uns begleitet habt. Wie gesagt, nächsten Montag definitiv aus der Eibestal, aus der Studio Eibestal sozusagen. Studio Eibestal, ja. Und dazwischen Liedschau, vielleicht melden wir uns von dort einmal. Schauen wir mal, wie es ist, wie wir Zeit haben, wie der Empfang ist, wie es Wetter ist, wie es Wetter, wie alles, also ein paar Fotos, Videos werden wir schon machen. Fotos gibt's sicher. Nicht allzu viel, weil wir ja eh dort voll im Einsatz sind, aber ein bissel zwischendurch werden wir schon zusammenbringen. Müssen wir halt in der Früh vor dem Frühstück, wär leiwand, weil da sind wir auf jeden Fall nicht. Eher nach dem Frühstück, aber. Nach dem Frühstück, vor dem Frühstück bist du nicht nüchtern, oder was? Da kommt der Restalkohol. Ach so, na ja, gut, na ja, aber der hat ja andere Möglicherweise. Restalkohol hat eine andere Wertigkeit. Ich find, Restalkohol ist sehr unterschätzt. Geht nach dem Frühstück schau ich fitter aus dann. Na ja, weiß nicht. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Babsi Herr, das war super, bitte am Bisamberg. Bisamberg haben wir schon gespielt. Also, wenn das eine Aufforderung sein sollte. Jawohl. Noch eine ordentliche Basslinie drunter und in einem Jahr geht mir der Helene Fischer auf Tour. Na, aber Na, was heißt? Wir gehen mit Rammstein auf Tour, weil wir endlich einmal solche Aftershow-Partys haben, wie sie glauben. Jetzt hätt ich bald was anderes gesagt. Du willst ja endlich einmal so depperte Weiber kennenlernen, wirklich, ob's die wirklich gibt, die da mitgängen mit ihm und dann sich aufregen. Also, aber Na, sowas haben wir beim Heurigen auf jeden Fall nicht. Nein. Und da gibt's auch mitunter, selten, oft nie, sowas wie depperte Weiber, aber die kommen ja gar nicht gscheit. Im Gegenteil, so paarbildend hat der Heurige schon oft gewirkt, aber im positivsten Sinne. Richtig, und ich mein, allein die Gelegenheit, unter der Bühne einen Blutschub zu bekommen, das geht beim Heurigen, wo musst du unter den, du musst in den Weinkeller runter. Im Dornröschenkeller wär das möglich. Naja, du musst runter in den Weinkeller, also du musst runter, weil eigentlich in die Kuchl. In die Kuchl ist ja schlecht. Naja, das ist immer so viel Publikum. Und es fällt halt auf, weil sozusagen so während der Show, ne? Während der Show, wir sind ja nur zwei. Da kann ja nicht einer gehen. Na, der Giergürtel hat das machen können. Er hat gesagt, ich rauch ja grad eine, ne? Der hat das machen können. Aber so mancher anderer hat mir auch so Geschichten erzählt, ein Walter. Gut. Na ja, gut, ja, das gibt schon auch was zu erleben, nicht wahr? Oder was sich unter diesen langen Tischdecken früher beim alten Schmidhansl Patrick, halt die Papp, nicht wirklich wahr. Das können wir unserem jugendlichen Publikum nicht zutrauen. Jawohl. Schau, Markus Prestonic. War wieder eine geniale Bawlatschen. Der Daumen geht auch noch. Bis bald. Ich dank euch schön. Ja, haut's eine in Daumen auf, wer's noch nicht gemacht hat, für diesen Livestream, für das Video und sagt es weiter, dass es uns gibt, teilt unsere Inhalte, folgt uns auf unseren diversen Kanälen. Das wär einmal einfach wirklich eine gute Unterstützung. Haut's was rein, an Schmattes für die Musi. Können kleine Beträge sein, große Beträge, wie ihr's wollt. Wir bleiben dabei, dass wir das kostenlos alles im Netz machen, ohne irgendwelche Bezahlschranken. Das ist mir zu viel Aufwand. Und ich glaube, es ist so auch leiwand. Ist auch so leiwand, ich glaub's auch. Ja, und mit eurer Unterstützung und Hilfe wird das Wienerlied weiterleben. Wir danken euch jetzt einmal herzlichst. Und ja, wir verabschieden uns, ich würd sagen, heute, na, wieder einmal mit dem Schlusslied der Sechzehner. Natürlich. Herr Wirt, ein Vorschlag. Ein letztes Viertel. Der Abend mit euch war wunderschön. Es hat uns gefreut. Aber für heut singen wir das allerletzte Liedl. Weil jetzt wird's fürs Heimgehen langsam Zeit. Wir haben heut gesungen und haben viel gelacht, den Abend miteinander verbracht. Es ist auch geweint worden bei manchen Lied. Wir haben was getrunken und haben was gegessen, den Alltag miteinander vergessen. Doch sind wir ehrlich, wir werden schon langsam mied. Herr Wirt, ein Vorschlag. Ein letztes Viertel. Der Abend mit euch war wunderschön. Es hat uns gefreut. Aber für heut singen wir das allerletzte Liedl. Weil jetzt wird's fürs Heimgehen wirklich schon Zeit. Und wie ich bei meinem letzten Viertel sitz, denk ich an meine blöden Witz, an die schönen Wienerlieder und an die Gemütlichkeit. Wir haben gedascht und gesungen viel, nur gegen End wird's langsam still. Und so hat auch jede Stimm ihre Zeit. Herr Wirt, ein Vorschlag. Ein allerletztes Viertel. Der Abend mit euch war wunderschön. Es hat uns gefreut. Aber für heut ist das das allerletzte Liedl. Weil jetzt wird's fürs Heimgehen langsam Zeit. Jetzt wird's fürs Heimgehen langsam Zeit. Jawohl. Pfiat euch gut, macht's es gut. Pfiat euch gut und für Besagte, wir sehen uns am Freitag, 13 Uhr, beim Kaufmann in Litschau. Natürlich. Pfiat euch, baba.